So, ich denke, wir dürften online sein. Damit würde ich sagen, guten Abend, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von South Park 2, die rektakuläre Zerreißprobe mit mir, dem Green Jay, und ich wünsche euch allen einen entspannten Freitagabend. Viel Spaß. Dead Intro. So. Dann, wir machen da weiter. Natürlich. Wo wir letztes Mal aufgehört haben. Und ich muss mir noch eine Bombe parat machen. Das ist mir jetzt gerade so eingefallen. Das mache ich normalerweise so im Voraus, bevor ich einen Stream starte. Jetzt habe ich es gerade vergessen, weil ich nicht allzu lange haben wollte warten heute. Eigentlich wollte ich eben am Nachmittag schon streamen. Aber das Problem ist, ich bin nach dem Ah, Arbeiten unser heim. kleiner Freund und Helfer. Halt die Fresse, ich bin gerade am Reden, du blöde Wichsau. So, also. Ich bin nach dem Arbeiten heimgekommen, bin auf mein Bett gelegen, habe ein bisschen Netflix geschaut. Ja, und dann bin ich wahrscheinlich eingepennt. Jetzt bin ich vorher aufgewacht, also respektive geweckt worden, weil mein Handy die ganze Zeit geläutet hat. Keine Ahnung, wer angeläutet hat, habe gar noch nicht geschaut. Aber was? Jetzt habe ich den Faden verloren, weil ich jetzt gerade schnell auf mein Handy geschaut habe. Ah ja, genau. Aber ich habe gedacht, ja komm, scheißegal, dann machen wir jetzt halt müde Stream. Und ja, eigentlich geht's noch. Ist gar nicht so schlimm. Ich bin langsam wieder ein bisschen wach. Ist einfach nur so ein Moment, wo ich vom Arbeiten halt gerade gekommen bin. So, wenn ich hure Müdigkeitswelle hatte. Aber jetzt ist voll easy. Klasse, wie du diesen Verbrecherboss beseitigt hast. Du bist ein echtes Vorbild. Ja, gracias. Ich könnte echt ein paar hundert mehr wie dich gebrauchen. Aha. Ein paar hundert mehr von meiner Sorte. Digga. Ich glaube nicht, dass das gut für die Welt wäre. Aber ja, nein, das würde nicht gut rauskommen. Shit, shit, shit. Das würde globale Grasknappheit auslösen, gefolgt von einer noch größeren und lang anhaltenden Hungersnot. Ja. Ja, du. Kann's geben, kann's geben. Zigarette noch drei. The Tabak is falling down, this Ziege is over. Wir legen jetzt dann los. Das wird famos. Ich laber so scheiße, wenn ich müde bin. So. Die tönt. Jetzt gibt's ein Bon in Spontime. Und dann legen wir los. Muss ich da noch kurz Dings rausnehmen. Die alte Asche. So. Ich finde immer, die Asche stinkt so, Mann. Voll eklig, ey. Wie ist das eigentlich komplett rein? Etwas vom Reinsten, was es gibt. Weil halt durchs Feuer wirklich alles Schädliche verbrannt ist. Prinzipiell könnte man Asche einfach so auflecken und es würde gar nichts passieren. Prinzipiell. Rein theoretisch. Was aber wirklich ist, wenn wir jetzt da wie Bongasche auflecken, das will ich nicht unbedingt herausfinden. Also fein wird es sicher nicht sein. Auch zum Beispiel destilliertes Wasser ist ja komplett rein und so. Aber fein ist das ja nicht wirklich. Es schmeckt halt nach nichts. Ich meine, ist auch nicht grusig, aber fein ist es halt auch nicht. Ja, das sind so Sachen, wo ich darüber nachdenke. Interessant, ha? Ja, es geht gerade los. Entschuldigung, dass ihr da immer das Gleiche anschauen müsst. Ich könnte echt ein paar hundert mehr wie dich gebrauchen. Hast du schon mal gesagt. Und wir haben herausgefunden, dass das nicht Klasse, stimmt. wie du diesen Verbrecherboss Okay, der beseitigt labert hast. immer das Du bist Gleiche. ein echtes Dann erzähl Vorbild. du mir mal etwas. Oh, bist du auf Schulausflug? Ganz allein? Wie wär's damit? Du tust, was wir sagen, und wir erschießen dich nicht, okay? Oh, bist du auf Schulausflug? Ganz allein? Sie hätten ihnen ruhig ein paar mehr Sätze können geben. Oh, diese gut. Chief Dolly, Chief Dolly, Chief Dolly. Kann ich die Kamera dort oben kaputt machen? Ja. Cool. Es hat mir sogar noch eine zerbrochene Linse gegeben. Nice. Zerbrochene Linsensuppe. Boah, krass, mich sorry. Vertraue uns, wir sind die Guten. Ja. Du bist jetzt auf unserer Seite, oder? Ja, Ein Bild mit dem kleinen Hilfs-Sheriff, klar. Cool. Detective Murphy heißt der, das habe ich nicht mal Schau gewusst. zu und lerne. Halt's Maul. Die reden keine Sau. Ey, yo, Du machst duzen. also unkonventionellere Polizeiarbeit. Finde ich gut. Cool. Wir kommen jetzt das Foto mit dem Empfangsrassist über. Hehe. So ein produktiver Tag. Schön. Was haben wir da noch? Coco Chips. I don't know. Oh, nee, ne? Comedian, Actor, Cop. Da hinten die Wanted-Liste. Wanted, dead or alive. So, wie sieht's jetzt eigentlich da aus? Für da habe ich immer noch nichts bekommen, nö. Ey Mann, komme ich denn noch mehr von diesen Dingen rüber? Der Selbstjustizler verdirbt einem den Spaß am Vollzug. Ist das so? Mach ich das? Jetzt habe ich nur noch das vom Big GL. What the fuck? Arschlord, ich Ah, muss echt zugeben, ja. ich bin fast ein bisschen beeindruckt. Komm zum Ah, ja? Coonversteck. Ich habe eine kleine Überraschung für dich. Kuhn Ende. Ja, okay. Tan, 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 ta, ta, tan, tan, ta, ta, tan, tan, tan. Oh, warte. Hoppla, nein. Da. Unterempfohlene Machtstufe habe ich gelesen. 2,35. Und. Ah, okay. Habe ich denn da noch irgendwie etwas zu Schwaches ausgegeben? Ich habe da halt noch nichts bekommen. Gebt mir da mal etwas. Hast auf Attenkammerparty, wenn der Selbstjustizler einsetzt. Ja, aber wo komme ich denn da durch? Da nicht, okay. Fies. Da hinten hat es noch eine Tasche. Easy, dann gehen wir mal an. So. Eine Tatze für BKL. BK Bono. Okay, wo geht's denn da noch hin? Ah, yes, I remembered. I remembered. Ja, das mal um. Diabetes zur Rettung! Also, I remember, was ich da muss machen. Los geht's! Schön, als in die Fresse gerast. Cool. Zieh weiter, tapferer Krieger. Wir werden uns wiedersehen. Sowieso. Bis denn. Aha. Okay. Was haben wir da sonst noch? Hallo. Ja, wer bist du denn? Ach, wirklich, dieser Selbstjustizler ist kein gutes Vorbild für die Jugend. Das ist, kann so sein, aber muss nicht. Ha, und nochmal ein Drogenfläschchen. Ich muss unbedingt den Gerald finden. So, aber ich habe kommentierte Kommentar von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare kommentieren. Jo, Mike, was, Stissel, Mann, Nissel. Dann auf Live-Chat umstellen. Sehr gut, sehr gut. Okay. Au. Das kann ich noch nicht aufhängen. Gemein. Also jetzt habe ich das kaputt gemacht und bin nicht mal dahinter. What the fuck? Oder? Ah. Mal so ein schwules Bildli. Aha. Was haben wir da so? Bin momentan... Was? Bleige? Gaming-Tastatur. Bleige? Ah, Pleite. Ah. Und Musik und Gaming. Ach so, ah, ja, Brudi, das kann's geben. Ich bin gerade auch easy pleite. Netzpostfachschlüssel. Okay, wir müssen also noch auf Post. Interested. Ist das dort hinten eigentlich eine Unterhose, die im Gebüsch liegt? Eklig. Oho. Stark's Pond. Bevor es Handys gab, mussten sich Kinder eine neue Familie suchen, wenn sie sich in der Mall verlaufen hatten. Wollte dich übers Knie legen. In die Fresse gefurzt. Ah, Moment, dort hat es noch etwas. Also, das kann man nicht kaputt machen. Okay, aber da hat es Tasche. Haha. Kosmische Klammerrezept. Okay, cool. Hey Mann, wo ist Jasper? Weiß nicht. Ich habe ihn seit 3 Tagen nicht gesehen. Ist denn Schwierigkeiten? Sollten wir es seinen Eltern sagen? Nein, Mann. Und voll auf die Nüsse. Bam. Dir auch. Bam. Soll ich dir die Fresse polieren? Dachte ich mir doch. Aha. Hey, Viertklässler, komm, spiel mit uns Großen. Sowieso. Gern doch. Wer will zuerst? Okay. Easy. Zeig ihnen, was du drauf hast. Sowieso. Bäh. Schaden, das Beste. Schwöre. Oh, heult der kleine Viertklässler jetzt? Mikroaggression. Schlag Das ihn. geht nicht, Alter. Wenn kapieren dir's. Aufs Maul, Jung. Ja. Oh, du Scheiße für dich. Sauhund, Alter. Ich habe ein gutes Gefühl bei der Sache. Was ein Grüsselsau. Alle verkackt. Alle verkackt. Ich hab das einfach nicht drauf. Ich bin jetzt dran. No, tust du nicht. Das ist scheiße eklig. Nimm der wieder in die Nase. Du grusige Sau, Mann. Bam. So. Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Lass dich da von deinem Freund passieren. So kommst du mir rein. So kommst du mir rein. Oh. Okay. Was? Oh, lecker, ja. Versohlen, geile Sache! Nicht gucken, ihr Schwuchteln! Ihr sind so eklige Bastarde, Mann. Ich hab genug von dem Kack. Kabusch. Hast du zugenommen? Ich verlasse mich auf dich. So. So treffe ich beide. Allerdings stehe ich so auch genau auf dem Ding. Auf dem Pissbereich. Nee. Aus dem Weg, Kuhn, Freunde. Daddy ist da. Hohe Kunst. Die hohe Kunst. Ihr solltet die Wunden lieber gut abbinden. Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. Gefällt dir das, Viertklässler? In der Mittelschule gibt's davon noch mehr. Oh, what the fuck? Hast du mich einfach so genatzt? Ja, bitte! Schäbe! Die packen wir easy. Bin ich schon am Zug? Okay. Ja, ups. Obwohl ja eigentlich würde es ja mehr Sinn machen. Ihr zieht mich mit rein So. und ich muss euch dann den Arsch retten. Ja, Mann. Stepp uns nicht weg, Neuer. Bam, bam, bam und Kopfnuss und bam, bam, bam und down. Biatch. Ein weiterer Sieg im Namen der Gerechtigkeit und des Diabetes. Kabusch, Alter, Kabusch. Haben wir wirklich gegangen? Ah, doch da. Also, ja. Dann machen wir da diesen. Umwerfen! Yeah, ich darf ihn wieder in die Fresse furzen. Superdiabetiker der Welt. Oh, man sieht es wieder nicht richtig. Jetzt geht's ab! Trotzdem, wir wissen alle, was ich gerade gemacht habe. Getan. Nun muss ich gehen. Verpiss dich. Ah, yes. Oh. Jetzt sind wir da bei der Schule. Ah. Verstehe, verstehe. Mhm. Gürtende Ketten. Ich bin der Schnellste in der Stadt. So, dann. In der Zeit hätte ich vielleicht 7 Millionen Selfies gemacht, Minimum. Ja, dann machen wir das halt unter der empfohlenen Machtstufe. Es ist mir eigentlich gerade wirklich egal, weil ich weiß gerade nicht, wo ich das Scheiße. Wir sehen uns. Ah. Ach komm on, jedes Mal. Verdien dir Netflix. Schnell. Kuhn. Kuhn. Dich. $1000. Hol. Scrambles. Schnell. Scrambles. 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 Hol. Scramble. Schnell. Nein, nein, nein. Wir können den Super Craig-Film nicht vor der Humankind Netflix-Serie machen, Leute. Das ist Quatsch. Naja, wir könnten Super Craig im zweiten Coon & Friends Film einführen. Das wäre ja voll die DC-Nummer, das geht nicht. Ah, Arschlord, setz dich. Sorry, könnte ich kurz mit Arschlord reden? Los, komm, Blitzfreak. Ich folge dir, Moskito. Neue Ware verfügbar im Coon Store. Schön. Die kennen wir schon. Leuchthände. Alle Käufe sind bindend. Ah, da haben wir ja etwas. Der Coon Store dankt für deinen Einkauf. So. Transaktion abgeschlossen. Immer wieder gern. So, und dann können wir jetzt da hin und... Hä, habe ich jetzt nicht gerade das Artefakt gekauft? Ich kann die gekauft und kann sie jetzt herstellen, ich Pfosten. Ah, das wäre auch eine gewesen. Oh, bin ich dumm. Oh, Gesundheitswiederherstellung, das ist eigentlich geil. Aber kritischer Trefferschaden ist schon auch nice. Also ich würde sagen, machen tun wir sie eh alle, aber ausrüsten tun wir da die kosmischen Klammern. Sehr gut. Da haben wir auch noch mehr bekommen. Hohe Schmerzgrenze. Diese rothaarigen DNS ist äußerst selten und verleiht legendäre Schmerzunempfindlichkeit, verbessert deine Fähigkeit, Treffer einzustecken und lässt dich so länger im Kampf überleben. Also das da ist gut für physischen Schaden, easy. Verbessert Hand-Auge-Koordination, überirdisches Niveau und erhöht so den Schaden. Aufgrund häufiger Gesundheitsabzug sollte die DNS-Veränderung nicht an vorderster Front eingesetzt werden. Ah so, okay. Ein unbeständiges Sheila-Serum, das ideal ist, um deine Verbündeten zu unterstützen, bringt allerdings die Jersey-Lebensweise verbundenen Gesundheitsrisiken mit sich. Okay, alles klar. Überflutet dein DNS-Rezeptoren mit frisch hergestellten Raisins Girls Pheromonen, eignet sich am besten, um den Kampf durch Beschwörungen, Schilde und bla bla bla. Nicht mies. So, benebelte Schmerzrezeptoren. Das ist meine Real-Life-DNS. Dieses Produkt aus Kräutergentherapie nutzt Tauli DNS, um die Widerstandsfähigkeit gegenüber Schaden zu erhöhen. Aha. Eine synthetische Geschwindigkeitsverstärkung. Aha. Okay. Ein mächtiges Extrakt aus dem Unsicherheitsgen von schwarzen Sheriffs gewonnen wird. Oh nee. Überbrückt die Kampf- oder Fluchtreaktion und erhöht den Schaden. Mhm. Erhöht den Schaden? Probieren wir das mal aus. Schauen wir uns das mal an. Möglich. Wey, was geht, Dragus, willkommen. Ja, gehen wir da mal zurück. Guten Morgen, Brudi. Und dann schauen wir da jetzt nochmal kurz in Kostüm rein. Ja, nein, das lassen wir noch. Genau. Da habe ich ja noch etwas anderes vor. Aber das ist im Moment nicht wichtig. Wir machen jetzt erstmal da weiter. Arschlord, ich wollte dir sagen, dass wir entschieden haben, dass du deine eigene Netflix-Serie kriegst, gleich nach der Blitzfreak Fox Miniserie und dem dritten Coon & Friends Film. Glückwunsch! Okay, dann ab mit dir und kümmere dich um deine Mission. Wollte dir nur die Neuigkeit mitteilen. Was willst du, Neuer? Ich hab dir schon 2 Klassen gegeben, mehr gibt's nicht. Come on. Nein, du bekommst keine dritte Bitte, Klasse. Neuer, Cartman. Neuer, nicht mit diesem Dackelblick. Niemand Bitte. bekommt 3 Klassen. Du glaubst nur, weil du mit ansehen musstest, wie dein Dad deine Mom fickt, hast du einen Mitleidsbonus? Ja. Tut mir leid. Das wollte ich nicht. Okay, rein hypothetisch. Was für eine Klasse würdest du denn noch haben? Haha. Gadgetmeister. Assassine. Gadgetmeister. Was ist das Hinterste? Das Hinterste sieht ja fett geil aus. Ich will das Hinterste. Warum kann ich das Hinterste nicht benutzen? Ich will das Hinterste, gebt mir das Hinterste, verfickte Scheiße. Ich will das Hinterste. Was für ein toller Moment für dich. Bist du aufgeregt? Psychiker. Assassine. Oh, Assassine. Gadgetmeister. Assassine. Cyborg. Blaster. Ein Held braucht auch einen Sinn für Dringlichkeit. Fick dich ins Knie, Alter. Cyborg. Psychiker. Assassine. Assassine. Ich hoffe, du kannst Blut sehen. Hm. Sieht noch easy Leute aus. zu Tode So. langweilen, das ist ein wichtiger Moment in deinem Superheldenleben. Ein Gadgetmeister bekämpft das Böse ohne Superkräfte. So ein Geschütz ist zwar, glaube ich, Gadgetmeister eben auch haben noch ein nice. Playboy-Alter Ego. Du natürlich nicht. Cyborg, entscheide dich doch mal, dann erzähle ich dir was drüber und wir können weitermachen. Psychiker. Ja, okay, Blaster. Okay. Ich stress mich ja. Ein Assassine. Ein Arschassine. Okay, aber dann müssen wir die Hintergrundstory ändern. Die ist echt dämlich. Springen wir nochmal in die Vergangenheit, als du noch ein Kind warst. Du konntest nicht schlafen, aber es lag an den seltsamen Lichtern am Himmel. Du gingst Again. zum Spiegel. Hey, ich gehe nicht zum Spiegel, leck meine Eier. Ja, ich bin fast so gut wie Beethoven, man hört's. Aha, Spiegel, genau. Dort sahst du ein Kind, das vielleicht nicht von dieser Welt war. Und dann hörtest du fremdartige Geräusche auf dem Flur. Aha. Aber wenn ich Dreieckli drücke, dann furzt er einfach so. Easy. Gibt doch nochmal einen Knopf, der zum Furzen bringt, hä? Ah, rechts. Genau. R2. R2. Und das ist der Dreieckli-Furz. Ja, Mann. Entschuldigung, hätte soll ein Lied werden. Du gingst hinaus und sahst zwei Einbrecher und ein Alien. Du musstest sie mit Hilfe deiner neuen Kräfte aufhalten. Als Assassine schärftest du deine Klingen, um das zu tun, was du am besten kannst. Töten. Du verlorst keine Zeit. Ein Schnitt und dein nächstgelegener Feind vergoss Blut. Haha. Blutend rief dein Gegner seine Komplizen zu Hilfe. Hey, das Balk hat ein Messer. Oh, scheiße, ernsthaft? Trotz Blut. Seh, Balk hat Messer. Nach dir. Oh, Ficke. Du musstest in die Schatten zurückweichen. Der August Zurück hat in die Lachsmileys Schatten, geschickt, okay? das ist gut. Das heisst, ich amüsiere ihn sehr gut. Ich mache meinen Job richtig. Ja. Okay, was haben wir da für dich? Schau da. Ciao und... Oh, cool. Hoho. Und ich bin unsichtbar. Biatch! Hey, wo ist das kleine Arschloch hin? Verblüfft die Schurken nach irgendeiner Spur von dir. Ha, wo bin ich? Wo bin ich? Du siehst mich nicht. Ein ganz mieses Gefühl. Du hast dich leise für deinen nächsten Move Ja, what the fuck hast du dich gerade selber gehauen? So treffe ich alle. Der erste ist gerade down. Dein Wirbelschlitzer schleuderte Messer in alle Richtungen. Das ist für meinen Einbrecherkollegen. Herr Wossen. Oh oh. Autsch. Opfer. Dem Tode nahe stürzte Das sich der war letzte der Verbrecher Tod. Autsch. blutrünstig auf dich. Der Todesblick. Ich habe ihn angeschaut und er ist umgekehrt. Hoho. Handeln oder Oh, sterben, und du jetzt oder habe er. Ich ihm mit meinem Blick einen Schnitt verpasst. Oder so. Du musstest deinen tödlichsten Angriff einsetzen, den Todestaucher. Den kann ich nicht einsetzen. Ja, hallo? Ja, aber... Keine Ahnung, was da jetzt war. Dort sahst du ein Kind, das vielleicht nicht von dieser Welt war. Und dann hörtest du fremdartige Geräusche auf dem Flur. Du gingst hinaus und sahst zwei Einbrecher und ein Alien. Du musstest sie mit Hilfe deiner neuen Kräfte aufhalten. Als Assassine schärftest du deine Klingen, um das zu tun, was du am besten kannst. Töten. Du verlorst keine Zeit. Ein Schnitt und dein nächstgelegener Feind vergoss Blut. Blutend rief dein Gegner seine Komplizen zu Hilfe. Hey, das Balk hat ein Messer. Oh, scheiße, ernsthaft? Trotz Blutverlust schwang der Eindringling sein Brecheisen nach dir. Du musstest in die Schatten zurückweichen. Wow! Hey, wo ist das kleine Arschloch hin? Verschwunden. Die Schurken nach irgendeiner Spur von dir. Ja, aber hä? Langt das mal? Ich hatte ein ganz mieses Gefühl. Du hast dich leise für deinen nächsten Move rangeschlichen. Dein Wirbelschlitzer schleuderte Messer in alle Richtungen. Das ist für meinen Einbrecherkollegen! Geht wieder nicht lange. Dem Tode nahe stürzte sich der letzte Verbrecher blutrünstig auf dich. Schau, ich bin wieder nur auf 58%. Handeln oder sterben, du oder er? Das geht nicht. Du musstest deinen tödlichsten Angriff einsetzen, den Todes... Okay. The fuck? Oh, fuck. Aber ich weiß auch nicht, was ich soll anders einstellen. Mann, meine Fresse. Ja, also wir laden jetzt das erste Mal. Keine Ahnung, was ich da soll anders machen. Ich meine, ich bin jetzt über der empfohlenen Machtstufe. Zum Kotzen, Alter. Ach, unser kleiner Freund und Helfer. Ja, wie beschissen ist das gemacht, Mann? Weißt du, kannst nur einen Angriff auswählen. Für dich brauchst du aber da 100% erstmal. Ja, Arschloch, wow. Ich muss echt zugeben, ich bin fast ein bisschen beeindruckt. Komm zum Kuhn-Versteck. Ich habe eine kleine Überraschung für dich. Kuhn Ende. Ja, jetzt bin ich ja böse angepisst. So, ich geht jetzt einen Moment. Bin gerade wieder lustig drauf. Das ist doch der Furzen. Eigentlich könnten wir das DLC mal machen, oder? Ja, warum nicht? Zwar... Ja, doch, komm. Nein, ich will das eigentlich machen, wenn ich voll überpowered bin. Selbstjustizler. Ja, komm, ich mach das dann. Was ist jetzt wieder? Ich bin wieder auf den Knopf gekommen. Also erstmal da rein. So, yo, sup. Okay, genug für heute. Ja, das sage ich auch immer. Okidok. Oh, hey Schatz, hast du gestern Nacht was Seltsames gehört? Nein. Gut, dann müssen wir jetzt den Scheiß dort nochmal machen. Aber das Mal würde ich sagen, speichert mir direkt vorher noch ab. Nach Hause zu euren Mamis! Ich würde sagen, gerade da. So. Gut. Hol. Scrambles. Schnell. Nein, nein, nein. Wir können den Super Craig-Film nicht vor der Humankind Netflix-Serie machen, Leute. Hallo. Neue Ware verfügbar im Kuhn Store. Der Kuhn Store dankt für deinen Einkauf. Alle Käufe sind bindend. Kuhn Store. So. Okay, jetzt lassen wir das mal durch, was wir bis jetzt da haben. Also, den lasse ich jetzt einfach mal drin. Keine Ahnung, bis jetzt ist es gut gegangen mit dem. Ich muss die ja zuerst noch bauen, gleicher Fehler wie letztes Mal. So. Ja, genau. Und dann da die Leuchthändchen. Ah, die habe ich schon, okay. Dann da. Für das habe ich nichts Besseres. Ha? Kann ja nichts Besseres machen. Oh, cool. Ende. Eben da, 2,35. Und ich bin auf 2,64. Es müsste also eigentlich gehen. Weißt du was? So. Interessant. Arschlord, ich wollte dir sagen, dass wir entschieden haben, dass du deine eigene Netflix-Serie kriegst, gleich nach der Blitzfreak Fox Miniserie und dem dritten Coon and Friends Film. Glückwunsch! Danke. Okay, dann ab mit dir und kümmere dich um deine Mission. Wollte dir nur die Neuigkeit mitteilen. Was willst du, Neuer? Ich hab dir schon zwei Klassen gegeben, mehr gibt's nicht. Oh nein, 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 du bekommst keine dritte Klasse. Neuer? Neuer, nicht mit diesem Dackelblick. Niemand bekommt drei Klassen. Du glaubst nur, weil du mit ansehen musstest, wie dein Dad deine Mom fickt, hast du einen Mitleidsbonus? Tut mir leid. Das wollte ich nicht. Okay, rein hypothetisch. Was für eine Klasse würdest du denn noch haben? Ja, Assassin Willi. Assassine? Mhm. Assassine. Ich hoffe, du kannst Blut sehen. Ja, und ich hoffe, dass es jetzt funktioniert. Okay. Und ich weiß echt nicht, was ich sonst soll einstellen. Die ist echt dämlich. Springen wir noch mal in die Vergangenheit. Ja, du Wichser. Du Kind warst. Dort sahst du ein Kind, das vielleicht nicht von dieser Welt war. Und dann fremdartige Geräusche auf dem Flur. Du gingst hinaus und sahst zwei Einbrecher und ein Alien. Du musstest sie mit Hilfe deiner neuen Kräfte aufhalten. Mhm. Als Assassine schärftest du deine Klingen, um das zu tun, was du am besten kannst. Töten. Du verlorst keine Zeit. Ein Schnitt und dein nächstgelegener Feind vergoss Blut. Blutend rief dein Gegner seine Komplizen zu Hilfe. Hey, das Balk hat ein Messer. Oh, scheiße, ernsthaft? Trotz Blutverlust schwang der Eindringling sein Brecheisen nach dir. Du musstest in die Schatten zurückweichen. Wow! Hey, wo ist das kleine Arschloch hin? Verblüfft suchten die Schurken nach irgendeiner Spur von dir. Ich hab da ein ganz mieses Gefühl. Du hast dich leise für deinen nächsten Move rangeschlichen. Dein Wirbelschlitzer schleuderte Messer in alle Richtungen. Das klappt doch wieder nicht. Das ist für meinen Einbrecherkollegen! Dem Tode nahe stürzte sich der letzte Verbrecher blutrünstig auf dich. Ja, jetzt ist gegangen. Wieso ist denn das vorher nie gegangen? Handeln oder sterben, du oder er? Hä? Ah, warte. Du musstest deinen tödlichsten Angriff einsetzen, den Von da aus. So. Assassinenkrieg. Ich sah, warst du schon wieder in den Schatten verschwunden. Der Junge ist so eine Art Super-Assassine. So, wir haben es endlich geschafft. Führte dich in einen dunklen Raum. Und da sahst du, dass dein Dad deine Mom gefickt hatte. Boah, das ist ziemlich tragisch. Tut mir leid. Wollten dir die Aliens mit diesem Anblick helfen oder wollten sie dich provozieren? Man weiß es nicht. Okay, ab mit dir, Arschloch. Du hast noch eine Menge zu tun. Was ein Pisser. Coon Store. Mom, wenn du das bist, geh wieder hoch, verdammt! Du kommst wieder. Ja, logisch. Sonst hat's da aber nichts mehr. Ja? Das Kuhn-Bike. Noch in der Entwicklung Kuhn-Boot, Kuhn-Flugzeug und Kuhn-Elektrorollstuhl. Du hast meine alternativen Kostüme für Spezialmissionen entdeckt. Ich habe den Wasseranzug gebraucht, als Professor Chaos Starks Pond ablassen wollte. Den Rüstungsanzug habe ich zum Schutz vor Humankites Laser erfunden, falls er sich je gegen mich wendet. Einfach schon mal vorgesorgt. So, gut, dann kann ich da jetzt meine Kräfte ja mal noch anpassen. Tja. Machen wir da mal diesen und da diesen, würde ich sagen. Ja, nein, der macht schon mehr Schaden. Gut, dann... Ja, voll, da weiss ich, was nochmal eins hat. Dort, bei dem Zelt dort hinten. Von denen habe ich zwei. Okay. Jimbos Brieftasche. Mhm. What the fuck, was sind denn das für Zahlen? Mhm. No, no. Okay. Hey, hier ist Blitzfreak. Geht zum Spielplatz. Einer der Freedom Pals will was von uns. Aha, okay. Aber erstmal noch doch da. So. Keilshaus, weiter da oben. Mal schauen, vielleicht ist der Charity an die High. Charity. Wo haben sich diese Scheißkatzen verkrochen? Nö, nö, nö. Da kann man nicht runter. Ja, ich kann wieder fliegen! Sei der größere Superheld, Cousin Kyle, und vergib unserem neuen Nachbarn. Warum macht ihr zwei nicht ein schönes Foto zusammen? Nein. Mann, wo findet man den Gerald? Ike. Das ist ja nirgends. Da ist er ja nicht. Wo könnte der denn noch sein? Maybe Stadtbüros. Da bin ich auch noch nicht drin, ha? Okay. Und da müsste ich hin. Das ist jetzt nicht so weit, aber ich muss eh von da hinten durchkommen. Aber da vorne habe ich also Schnellreiseding. Schnellreisestation. Dann könnte ich jetzt noch kurz dahinter schauen, so da, ob der Gerald da ist. Und sonst weiss ich auch nicht, man. Eben, maybe da noch, aber ich glaube nicht. Come on, laden. Schnelle. Hallo. Ich bin der Schnellste in der Stadt. Ja, wissen wir. Ja. Wir sehen uns. Einfach mal Autotüren auftun. Warum nicht? Sollen wir heute Tumult stiften oder für Unordnung sorgen? Ja und ja. Da ist er ja nicht drin. Ach du, Scheiße. Eklig. Ach so, okay. Da geht's nicht mehr. Au. Blitzdingsies. Ja, da hat so ein schwules Bild. Meine Feinmotorik voll am Arsch links. So, sehr gut. Eigentlich kann ich eben nur das Bild wählen. Okay, interessant. Heute wollen wir richtig schön Verwirrung stiften. Chaos vom Feinsten. Toll für euch. Dann macht das. So, gut, also da rein ist der Gerald nicht gewesen. Chaos bestraft seine Feinde. Ja gut, dann gehen wir Keine wieder mit Gnade! dem Ding. Chaos kann man nicht entfliehen. Oh, vielleicht Mit doch. dem Blitzfreak. Ist das da? Oh, cool. Ist es Zeit für Blitzfreak? Mhm. So. Läuft gut, Wunderarsch. Ja, läuft immer gut, läuft immer gut. Manchmal ein bisschen flüssig, aber gut. Bis Oh. dann. Hi guys. Komm her, ich zeig dir, wie man Hi Wheelies macht. guys. Was ist los, Zwerg? Passt Hast schon, du passt Schiss? schon. Ha, was für Voll. ein Schisser. Alter, das sind doch die, die man kaputt machen kann. Für was kann man den kaputt machen? Für nichts, okay. Ah, dort könnte man noch einen Rucksack holen. Einer der Freedom Pals will sich echt mit uns treffen? In der SMS stand, es wäre dringend. Aber warum sollten die Freedom Pals mit uns reden wollen? Vielleicht ist es ja auch eine Falle. Ganz ruhig, Kuhn-Freunde. Ich bin nicht zum Kämpfen hier. Ja, ja. Toolshed! Hallo Toolshed. Lange nicht gesehen. Toolshed ist ein visionärer Gadgetmeister. Und ein verfickter Verräter. Hör mal her. Wunderarsch hat gestern Abend geholfen, meinem Dad den Schlüssel wegzunehmen. Wunderarsch, ich weiß nicht, warum du meinen Dad gerettet hast, aber ich schuld dir was. Das wollte ich dir nur sagen. Du gehörst zwar zum falschen Franchise, aber wenn du je Hilfe brauchst, revanchiere ich mich. Oh, du denkst, Wunderarsch interessiert sich für dich? Du bist bei einem Ja, schon. Loser-Pleitegeier-Franchise mit einem Wichser im Rollstuhl als Chef. Wenigstens ist er kein fetter Handy-Dieb. Nicht der schon wieder. Timme! Timme! Peinlich, dass ihr nur Spuren findet, wenn ihr sie klaut? Wo ist Dr. Tinnys Telefon? Sorry, Freedom Pussies, aber diese Info ist geheim. Hört auf, gegen die Handelskammer zu ermitteln. Überlasst es den professionellen Superhelden. Ja klar, ihr seid die professionellen Superhelden. Nur leider haben wir schon einen guten Draht zu Netflix, Miss Tyrion. Nein, habt ihr nicht. Doch, haben wir. Wir sind gerade im Begriff, die Humankind Netflix-Serie zu starten, also... Timmy, nein, nein, lass das. Nicht. Hör auf damit, Timmy. Er will mir den Namen aus dem Hirn ficken. Ah. Ah. Sie haben keinen Draht zu Netflix. Die Freedom Pals haben mein Hirn vergewaltigt. Kauft euch diese Pädophilen. Kuhn and Friends sammeln! Freedom Pass, antreten! Civil War 2 hat begonnen. Oh, Civil War 2. Was haben wir denn da noch? Der BB Blitzfreak. Ja gut, nein, passt schon. Ihr habt keine Chance. Gebt auf, bevor es peinlich wird. Ich habe ein gutes Gefühl bei der Sache. Ich verlasse mich auf dich. Trifft niemand, okay. Hättest du gern ein Schraubenzieher-Sandwich, Kuhn? Ah ja, cool. Der kann ja den Scheiß. Ja, egal. Mit chirurgischer Präzision. Dann mal los. Oh, ich kann mit allen nicht angreifen, bin zu weit weg. Temme, Timme. Timme, Timme. Ah ja, oh. Nerviger Bastard. Hier kommt die Kavallerie. Gegen Dr. Hier Timothy zu kommen kämpfen wir ist ein und gewaltiger retten wir. Fehler. Mikroaggression! Schlag ihn! Ach ja. Ich verstehe nicht ganz, was da gerade Mikroaggression war. Beeindruckend wie immer, Mysterion. Timme! Timme. Sie glatt! Platt, glatt, was auch immer. Mega-Faustschlag! Ein gründliches Fisting. Recht bewahren, Unschuldige schützen. Du steckst voller Überraschungen, Tupperdose. Vielleicht auch voller Essensreste. Kuhn, Kuhn. Gute Aktion, Kuhn. Was sonst, Diabetes? Gracias. Zeig ihnen, was du drauf hast. Ja, Mann. So, jetzt machen wir erstmal diesen da. Puff, bin ich unsichtbar. Hohoho. Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung. Du bist ein Werkzeug im Kampf für die Freiheit. Ich bin dran. Zucker Smash. Schibim! Tu bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Ciao. Hoi. Schaut alle her! Ich mach gleich was! Schaut alle her! So. Böse Timmy, bös. So eine geile Scheiße will ich öfter sehen. Angriffsplan Delta Gamma Willi Pups. Delta Gamma Willi Menno, lasst Pups. mich alle mal kurz in Ruhe. Oh nö, ne Brainfuck. Come on. Ah, du siehst ziemlich im Arsch aus. Ah, du Wichser. Bin ich endlich dran? Ah, come on. Mega Faust Puncheroo. Lass unseren Freund in Ruhe, du Fiesling. Zeit für die Tupperparty! Na scheiße. Überaus beeindruckend, Tupperdose. Aus dem Weg, Kuhn, Freunde. Daddy ist da. So. Ich will schon sagen, oder? Was für eine Dann schwarze wenigstens Judenmagie wieder ist ein das? bisschen Leben. Derweil in der Ruhmeshalle der allerbesten Freunde. Alle Sünden mögen vergeben werden und alle Sklaven frei sein. Das packst du schon. So. Ah, zum Timmy komme ich leider nicht an. Aber. Ah was, das schaltet ihn nicht mal ganz aus. Ihn würde ich aber komplett ausschalten. Aber der hat noch so viel Leben, ich muss es bei ihm einsetzen. So ein bisschen Kloppen, ein bisschen Kopfnuss und ein Wow, ich bin bisschen fast gut. Mein Werkzeug ist bereit. Wie Hammer und Nagel. Autschens. Ja! Wow! Das macht Captain Diabetes mit Leuten, die ihm zu nahe kommen. Ja, den müssen wir noch einmal hitten, dann ist er down. Ich kann nichts machen, das ist ein doofes Spiel. Ja, das finde ich auch nicht. What the fuck? Hast du dir in die Hose gepinkelt? Schlagen wir die Pupsköpfe. Ja, Pupsis. Reiß dich zusammen. Aua. Also Und der los. Timmy nervt damit schon, ey. Also eigentlich liebe ich ihn ja, aber Nicht der übel, Move aber gerade ist Diabetes uncool. Da mit diesen huren Kindergärtner und so. Obwohl eigentlich ist schon wichtiger, dass ich, obwohl nein, ich kann das mit dem Captain Diabetes machen. So. Ja, erzähl einfach, du hast dich beim Manscaping geschnitten. Du kannst ganz schön einstecken, Diabetes. Schön, dass du's bemerkt hast. Captain Diabetes ist kampfbereit. So. Jawohl. Machen wir erst den weg. Ja, Diabetes fordert wieder ein Opfer. Hab ich Pause? Hey, Ja! Du Du siehst dumm aus. Du bist dumm. Ich bin richtig stark. Ich zeig's dir. Ja. Du warst böse. Deshalb hab ich dir den Hintern versohlt. Ich hab eh keine Lust gehabt zu spielen. Alter, come on, hör auf mich immer da zu verwirren. Alter. Pass doch mal auf, Craig. Sicher doch. Schisse, Mann. Gute Neuigkeiten. Ich bin dran. So sieht's aus, Pyjama Pals. Dein Angriff steigert nur meinen Zorn. Endlich. Ja, das zieht halt allen gerade easy ab. Machen wir diesen. Der Kuh. Das ist langweilig. Oh, das spüre ich morgen noch. Diabetes Time. Timmy wurde vergehittet. Easy. Der ist jetzt wieder mein Kollege, ja. Ja, okay. Oh Scheiße, ich hätte... Ja, das ist jetzt saublöd gewesen von mir. Noch ein Feind fällt durch die Macht von Coon and Friends. Peng, peng, peng. Das war ein Böses lustiges Mädchen. Gesicht. Gute Nacht. Timmy! Noch mehr. Du Pisser. Das wird wehtun. Ah, ja was? Gewonnen. Okay, ja nice. Cool. Oh ja, jetzt haben wir euch zweimal in den Arsch getreten. Ihr seid nichts ohne Wunderarsch und das wisst ihr auch. Wunderarsch, mein Angebot steht. Ich schuld dir noch was. Und wenn du meinem echten Franchise beitreten willst, ruf mich an. Ja klar, Okay. Ihr Luschen seid DC, wir sind Marvel. Ich würde eher sagen, sie sind Zack Marvel. Snyder als Und Regisseur. ihr sind DC. Ich meine... Hey, das war echt gute PC-Polizeiarbeit. So nutzt man Mikroaggressionen für sich. Komm wieder in den Brewpub. Wir reden dann über deine ethnischen Hintergründe. Okidok. Eben, ich meine, der Cartman ist ja ganz eindeutige Batman-Imitation, der Dings, der Jimmy ist eindeutig der Flash. Das sind beides DC-Charaktere. Und der Timmy, der Timmy ist eindeutig der Professor X, das ist ein Marvel-Charakter. Also, ja, Eher Freedom Pals sind manchmal. Sonst weiss ich gerade kein gutes Beispiel. Wo müssen wir jetzt wieder gerne? Genau, dort hinten. Okay. Ist eigentlich auf beide Seiten gleich weit, also gehen wir da durch. Hallo. Euer tolles Hey, du globales dort oben. Finanzsystem steht Hallo, in du. Flammen. Hallo. Wohin des Wegs? So, also. Bau keine Bruchlandung. Ah ja, genau, da rauf. Renn lieber schnell. Shitty Patau. Oh, Shitty Patau. Oh, Shitty Patau. Wir sehen uns. Okay. Shitty fuck. Hallo. Geil, du hast ihn gefunden. Ja, Mann. Zu, Selbstjustizler, falls du mal ein Problem hast, ruf mich und Ned. Wir feuern dann so lange auf dein Problem, bis es keins mehr ist. Boah, saugeil. Nice. Oh, Leute, ich liebe euch, ihr seid geile Siechen. Mann, ich brauche unbedingt so ein Selfie-Foto mit dem furzenden Patrioten. Nee. Haha. Danke, kriegst einen Swipe nach rechts auf Kunstagram. Cool. Oh Mann, es ist Wunderarsch. Hi. Hau auf die Kacke, Wunderarsch. Mach ich. Brauchst du Knarren? Wär geil. Oh Mann, es ist Wunderarsch. Du kaufst Equipment für deinen Notfallrucksack, Wunderarsch? Gute Strategie. Verdammt wahr. Von diesen Artefakten Gute Wahl, brauchen Umtausch wir ist ja aber eh noch ausgeschlossen. Gut, wir sehen uns. Da habe ich jetzt 6 von 25 verschiedenen, die ich brauche. Dürfte jetzt auf 7 sein. 8. Die habe ich, glaub ich, schon gemacht. Egal. Die beiden habe ich 100 Pro schon gemacht. Ja. Oh, ich habe kein Macaroni mehr. Ja. Extremes Gegengift, so. Machen wir noch von dem. So. Jetzt habe ich da 10. Ha? Gut, das langt. Und ich brauche da mal eine Ziege. Ah nein, Quatsch, ich kann ja meine Bon weiter smoken. Nicht Blubbertime. Dann gehen wir da schnell mit dem China-Mago quatschen. Bitte, Bestellung bitte. Du hier für Job bei Kinderarbeitsagentur? Ja, genau. Woher weißt du das? Auf geht's, Kinderarbeit. Schöne Musik da am Laufen. Oh, Butters Creamy Goo. Fein, fein, fein. Ach so. Zack, zack, ihr Geschäftsmann, sind beschäftigt. Okay, das Okay, bye, bye. Interessant. Okay, ciao, ciao. Habe ich Zu mit viel dir zu schon tun ein machen, Selfie schick, gemacht? schick, andermal wiederkommen. Ah, okay. Okay. Geht noch nicht. Da ist ja mein kleiner Selfie. Ja, mit ihm habe ich schon ein Selfie gemacht. Auf geht's, Kinderarbeit. Oh, ich triff sie nicht fies. Hallo. Du hast Potenzial. Schön, dass du in der Stadt bist. Reden wir jetzt über Dankeschön. deinen ethnischen Hintergrund. Okay. Finden wir mal raus, was genau du bist. Natürlich. Schwarz? Skandinavier. Skandinavisch. Herkunft Mhm. und Ethnie sind was völlig Verschiedenes. Schön, eine Reise mit vielen prachtvollen Eindrücken. Siehst du, das war doch nicht schwer. Da du dich jetzt selbst einordnen kannst, kannst du besser Leute bestrafen, die andere nicht korrekt einordnen. Okay. Gut, dass ich jetzt mehr über dich weiß. Jetzt gehen ein paar Ärsche aufreißen. Alles klar, Brudi. Alles klar. Kann ich mit dir noch... Nein, mit dir Kämpfst kann du ich für kein soziale Foto machen. Gerechtigkeit? Schade. Kann ich da ihnen noch jemanden hauen? Ja, die... Hoppala! Rück mir nicht so auf die... Sag mal, spinnst du ein bisschen? Ja, jetzt laufen wir ein paar Gut, Schritte. Freunde. Aha. Wir haben alle Infos und sind für die nächste Mission bereit. Alle sofort ins Kuhn-Versteck. Kuhn Ende. Okidok, aber ich habe da noch etwas entdeckt. Willst du eine einstweilige Verfügung? Immer sachte. Ach so. Aha. Es riecht, als wäre hier die Kacke am Dampfen. Ach so. Au. Haha. Cool. Und das ist, da ist nichts passiert. Alles gut. Ah. So, also dann ist Kuhn Versteck, ja. No, shitty but down, shitty but down. Wohin des Wegs? Kuhn Versteck, du kommst gerade mit, oder? Ne, da ist Kuhn Versteck. Hallo, habe ich da keinen? Ziehen wir das durch? Das ist doch kein Schnellreiseding. Hallo? Ah, da ist das Kuhn-Versteck. Bau keine hä? Bruchlandung. Was ist denn da? Ah, Craigs Haus. Ne, ich habe nur das da gesehen. Oh, ich Vollidiot. Weißt du, da unten steht's noch, Mann. In der Zeit hätte ich vielleicht Dummheit. 7 Millionen Selfies gemacht, Minimum. Fantastisch. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Ich sehe dich. Wo gehst du hin? Wir müssen beide da runter. Ich wette, du teleportierst dich jetzt erstaunlicherweise irgendwie dort runter, ha? Oder vielleicht hat er noch schnell etwas müssen erledigen. Er ist ja Blitzfreak. Hol. Scrambles. Schnell. Na endlich, da bist du ja. Setz dich, Arschlord. Du Nichts siehst weder Neues. wie ein Junge aus, noch wie ein Mädchen. Du bist wie Prince. What the fuck? Okay, Leute. Classy hat Arschlord verraten, dass unsere nächste Spur zum New Storage führt. Wir müssen dort heute Nacht einsteigen. Es ist unmöglich, Warum denn, Moskito? weil der Eingang vom New Storage komplett aus Lava besteht. Der ganze scheiß Eingang ist Lava? Fuck! Es muss einen Weg vorbeigeben. Gibt es auch. Toolshed. Toolshed? Was hat der Eselficker damit zu tun? Toolshed hat doch ein Gerät zum Lava beseitigen. Das ist eine seiner Superkräfte. Hey, und Toolshed hat gesagt, er schuldet Wunderarschen Gefallen. Dann bist du wohl schon wieder nützlich, Arschlord. Super Craig, schreib eine anonyme Mail an Toolshed. Schreib, der Neue möchte seinen Gefallen einfordern. Alle anderen gehen nach Hause ins Bett. Wir treffen uns heute Nacht am New Storage. Alle ab ins Bett! Nachteinsatz für die Kuhnfreunde. Geh nach Hause, Arschlord. Wenn alles nach Plan läuft, trifft sich Toolshed später mit dir. Sei vorsichtig. Er ist ein verlogener, dreckiger Dreckskerl. Okay, ziehen wir Kostüm ab. Ist denn jetzt Abend? Super. Dann ist der Gerald doch sicher langsam auch die oder? Wo ist jetzt am Kyle sein Haus? Da unten. Yeah. Alter, es wird spät. Geh heim, bevor deine Eltern Verdacht schöpfen. Ja, aber nein, ich will... Du Wichser. Irgendwie muss ich zuerst heim. Warum hast du dem Schuldirektor gesagt, welcher Rasse wir angehören? Das habe ich nicht. Das war unser Kind. Aber du hast es bestätigt, als der Direktor angerufen hat. Jetzt kann jeden Moment alles auffliegen. Unser Kind ist verwirrt. Kapierst du's nicht? Erst fragt sie den Vertrauenslehrer nach sexuellen Orientierungen und dann den Direktor nach Ethnien. Die Verwirrung war gewollt. Je näher unser Kind der Wahrheit kommt, desto gefährlicher wird es für uns alle, du blöde Fotze. Hey, sieh mal, wer da ist. Warst du draußen spielen, Schatz? Dein Essen steht auf dem Tisch und dann ab ins Bett. Du hast morgen Schule. Ja, du hast morgen Schule. Ja. Wehe, du pfeifst dir jetzt wieder irgendwelches Zeug rein. Was auch immer da drin ist, es macht dich komplett irre. Irre? Welche Irre verrät denn allen, wer unser Kind ist, nachdem wir endlich untergetaucht waren? Gott, was ist dein scheiß Problem? Hm. Ist Abendbrot, ich will nicht. Dann halt gehen wir. Essen Abend. Hm. Deprimiert. Leben ist kacke. So, jetzt kann ich pennen. Habe ich einen Biss genommen, jetzt kann ich schlafen. Toll. So hungrig bin ich jetzt gewesen, dass ich nicht habe können pennen ohne Essen und dann nehme ich einen Biss und gehe schlafen. Hey, hör mal, Schatz. Wir haben nie drüber geredet, aber deine Mutter und ich sind sehr stolze Skandinavier. Jetzt schlaf gut. Die Nacht legt sich über die Stadt wie ein fetter Scheißhaufen. Der Gestank von Gier, Korruption und Verbrechen füllt die Straßen und macht sie unsicher. Und nur ein Team wird mit Scheißhaufen fertig. Coon and Friends. Hashtag Scheiß auf Freedom Pals. Schablagu! So, gehen wir runter. Oh, what the fuck? What happened? What the fuck ist da passiert, ey? Ich muss mir da ein bisschen bequemer machen. Goldschlüssel. Aha. Es ist okay. gefährlich. Sie lauern dir auf. Nicht mit mir. Verdammt. Nicht dieses Mal. Hä? Scheiß Kunstagramm. Hm. Ah! Oh! Ah! Nicht keiner gewinnen. Wir folgen. Oh! Nicht dieses Mal. Ah! Keiner geht rein oder raus. Okay, Doc, ich geh mal raus. Hey, so sieht man sich wieder. Ich muss unsere Differenzen beiseite schieben. Diese Stadt ist in Gefahr und sie braucht Toolshed. Wisst ihr? Okay, mir nach zum Chaosversteck. Du willst sicher meine Hintergrundgeschichte hören. Als ich noch ein Kind war, hat mein Vater in der Garage getüftelt. Bei einem heftigen Sturm hat ein Blitz ihn von seiner Werkbank weggefegt. Ich wollte ihm helfen, doch dann hat ein weiterer Einschlag seine Werkzeuge mit meinem Körper verschmolzen. Ich wurde ein Superheld und mein Vater geistig behindert. Da hast du es, verdammte Bitch! Warum bist du... Warum scheißt du dir nicht einfach ins Gesicht? Nimm das! Randy, hör jetzt sofort auf, mein Auto zu zerkratzen! Okay. Was stimmt nicht? Mein Vater benimmt sich noch dümmer als sonst. Vielleicht will Toolshed seinem Vater helfen, weil er ihn damals nicht gerettet hat. Was ist denn los mit euch? What the fuck? Und was ist mit dir? Ist deinen Eltern auch irgendwas passiert? Lakai. Okay, ich verstehe, wenn du nicht darüber reden willst. Warte mal, wenn ich schon da bin. Ah. Force cool. Okay, geschafft! Ja, Mann. Gefurzt cool. Okay. Interessant. Furz cool. Dann mal los! Wow! Wow, jetzt stinkt mein ganzes Outfit. Dankeschön! Ist da noch irgendwas? Nö. Bereit? Das hast du wirklich drauf. Ciao, bis dann! Wunderarsch, ich kenne Abkürzung. Es ist ja ein echt interessanter Ausflug gewesen. Das ist Mysterions Versteck. Hier gibt's eine Abkürzung in den Norden der Stadt. Hier müsste dir der krass intensive Uringestank aufgefallen sein. Menschlicher Urin wird als Dünger beim Anbau von Marihuana verwendet. Riecht, als wäre die Couch gut gedüngt. The fuck? Ach so. Nein, nicht hier lang, mir nach! Okay. Ja, in dem Fall Diagna. Okay. Weil du das Mess nicht gekauft hast, sondern ich! Du hast das Mess von unserer Sozialhilfe gekauft! Gib mir die verdammte Pfeife, Carol! Fick dich auch gerade! Du rauchst nicht mein verdammtes Eis! Fick dich und wie ich das rauch! Ah! Was hast du davon, du Verschissene? Ah! Ich lieb dich so sehr! Lass uns frei werden und Liebe machen! Ich mach nicht Liebe mit dir, ich fick dir das Hirn raus! Nein, ich fick dir das Hirn raus! Oh, shit! What the fuck? Hä? Dazu ist nichts mehr, hä? Durch den Schrank führt eine Abkürzung. Nee, ich glaube, kenne ich seine Sachen. Oho. Guter Geschmack. Ah. Cool. Ah, warte, da hat's noch etwas. Oh, nochmal ein Drogenfläschchen. Cool. Ah, Es wird Zeit, dir mein mächtigstes Werkzeug zu zeigen. Den Sandblaster. Moment. Sandblaster. Seine Kraft bewältigt fast jedes Hindernis. Schalt ihn an, dann siehst du meine Kräfte. Das ist Mysterions Geheimtunnel. Fuck. Ich muss noch zum Dings gehen. Zum Gerald. I already forgot. Wir müssen irgendwie an ihm vorbei. Was wollt ihr? Sodo Sopa gehört. Oh, wollt ihr wissen, was wir... Kampfvorteil. Ruhig bohren sollte sich irgendwie nach Werkzeug anhören. War wohl ziemlich weit hergeholt. Es gibt nicht unendlich viele Werkzeugsprüche, okay? Wir nehmen die Typen in die Zange. Wie ist der? Ich bastel später was. Die sind im Arsch. Willkommen in meiner Welt, Hausbesitzer. Seid ihr... Oh. Alter, Arschloch sieht 10 Sekunden älter aus. meine Doppelschraube. Sie bohrt in beide Richtungen. Ich kann nichts machen. Hat einer eine alte Matratze? Okay, du bist dran. Ich werde echt schräge Sachen mit deiner Leiche anstellen. Das glaube ich nicht. Ping, ping, ping! Das war meine Bohrschleuder. Geil. Ich mach dich zu meinem neuen Klo. Oh nein, bitte nicht. Yeah, ihr scheiß Einbrecher. Eklig, Alter. Solange ich hier bin, versaut ihr mir Sodo-Sopa nicht. Aha, ja, nö, das... Ich habe es erst jetzt gelesen, das sind ja die Lofts. Bombenviertel. Wunderarsch gibt nichts Sauberes. Wir lassen uns nicht wegentrifizieren. Die machen wir platt. Holzschlitzer! Ja! Die gehören meinem Dad, ich brauche sie also zurück. Du hast sie ja noch. Wo ist das Problem? Oh. Hast du ein bisschen Kleingeld? Ja, machen wir sie platt! Oh. Und los! Ah! Ein klassischer Fall für den Kreuzschlitz! Ich werde auf deine Leiche pissen, damit sie riecht wie ich! Hm. Ich hol mal mein Werkzeug raus. Doppelschraube! Ha. Boom, easy! Bam. Ja, Mann, easy. Ich rieche eure Angst. Oder einfach nur mich. Hm. Ah, so gehen wir hier nun mal mit Gentrifizierern um. Los geht's, Neuer! Ich will sie nicht sehen. Kaboosh! Oho. Ulti-Bogen! Gebongt, hauen wir ab! Nice. Fett, Alter, fett. Ja, er hat noch einen geilen... Wir hatten, Ulti, genau. Ulti heißt es. So. Okay, gut. Jetzt aber. Kann ich jetzt nicht da durch? Da kann ich auch nicht durch. Verdammt. Verdingelinge Ding denkt. Jetzt habe ich's verkackt. Schießt mir an, das alles nochmal machen. Dann gehen wir es anders mal. Egal. Sie sind hier, Kuhn-Freunde sammeln. Sieh an, der verräterische Arschficker ist auch da. Hey, wow, nee. Ich hab gesagt, ich helfe dem Wunderarsch, nicht euch. Tja, der Neue ist ein Kuhn-Freund und Kuhn-Freunde halten zusammen, du Arsch. Kommt, wir müssen über diesen Zaun. Ja, Toolshed, genau das will Wunderarsch. Na gut. Wenn es einen Generator in der Nähe gibt, kann ich mit dem Sandblaster fast jedes Hindernis bewältigen. Wow, das ist fantastisch. Geschafft! Cool and Friends vorwärts! Nur noch eins vorweg, Toolshed. Ich traue dir nicht. Eine falsche Bewegung und ich mach dich platt. Ich bin nicht wegen dir hier, fetter Arsch. Danach sind wir wieder Todfeinde. Okay, Classy hat gesagt, dass die Katzen hierher gebracht werden. Alle Mann ausschwärmen! Hier mit. Hierher mit, miau, miau. Miet, miau, miau. Hierher, miet. Au. Miet. Ich kann nichts sehen, ich brauche einen Boost. Ich dachte, als Drachen könnte... Da ist ein Schlüssel, den nehmen wir mal. Ups. So. Oh, Champion-Anzug. Sonst hat's da nichts mehr drin. Gar nichts. Okay. Ja gut, immerhin das Kostüm. Und ich dachte, als Drachen wäre man leichter. Das ist ein Drachenklischee. Ihr Kätzchen. Was gefunden? Oh. Was zur... Ups. Hallo, Coon Friends. Coon and Friends. Hereinspaziert. Ich habe unvorstellbar viel Alufolie und Lakaien gekauft. Ich habe $20.000 bekommen, um Schnüffler hier fernzuhalten. Was? 20.000, um Leute vom Rumschnüffeln abzuhalten. Das schaffe ich aber schon mit ein paar hundert. Wisst ihr, was ich mit dem restlichen Batzen mache? Die in Paris den Schwanz verlängern lassen und Französinnen ficken? Super, Craig. Falsch! Ich vernichte diese Stadt und beweise, dass ich der Superschurke bin, nicht dieses Oberboss-Arschgesicht. Lebt wohl, Coon Friends! Lakaien? Nein, ihr müsst sie umbringen! Ach, verdammt! Oh Mann, okay, finden wir, wonach wir suchen und dann weg hier. Willkommen im Hort unaussprechlichen Chaos und Schreckens. Ich habe nicht bedacht, das ist einfach eine Maske oder so. Ja, er hat wirklich viel Alufolie verwendet. Und Lavalampen, cool. Die Spinne. Hier, Mietz. Mietz. Ja. Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung niemals überwinden. Hey, Alter. Also. Oh, ups. Oh, cool. Wieder gibt vergessen Funktion. Nice. Pupchen. Jetzt ist uns das Ding im Weg, Alter. Hab keine Furcht. Wunderarsch wird seine fantastischen Zeiten. Kräfte verwenden. Siehst du? Nö. Hey, ich habe auch coole Kräfte. Oha, Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung. Ihr habt schon Teil überwunden. Kommt ein Humankind geflogen. Geschippert. Okay, wir müssen sie aufnehmen. Ich sehe euch. Dachtet ihr wirklich, ich hätte keinen Plan B? Ist euch klar, wie viele Lakaien man mit 20.000 Dollar kaufen kann? Butters, geh nach Hause. Wir suchen nur eine verschwundene Katze. Das könnte euch so passen, Coon Friends. Butters, wenn dir jemand Geld gegeben hat, steht das rechtmäßig unserem Franchise zu. Uns allen. Oh nein, weißt du? Mehr Geld heißt mehr Lakaien. Mal sehen, was ihr dazu sagt. Das ist gemein. Fürchtet die Boten der Willkür! Zeigt ihnen Lakaien! Ah, alle getroffen. Auf sie, Lakaien! Es ist Zeit für Zerstörung! Die sehen irgendwie putzig aus. Ja, mach den Handwerker platt! Das sind die Warum gibst du dich mit Chaos-Lakaien. Schwächlingen ab, Toolshed? Und die Hunde haben CDs dran. Warum? Warum sind da deine CDs angemacht? Was sind das für CDs? Hm? Fick dich, Chaos! Schibbe! Die armseligen Chaos-Werkzeuge! Ein Hundi down. Du bist dran, Neuer! Bam. Gegen meine Lakaienhorde müsst ihr euch schon mehr anstrengen, Kuhn-Freunde! Naja, Gott. Alter Arschloch sieht 10 Sekunden älter aus. Du bist Schwachkeit, aber deine Farben sind cool! Das ist eklig, Butters! Meine Klauen zerfetzen deine Lakaien. Alles verkackt. Los, Lakaien, das könnt ihr besser! Standard. Auf die Kuhn-Freunde, Lakaien! Coon and Friends. Ich baue euch auseinander! Wie schmeckt dir das? Schibbe. Hey, oh, du hast meinen Lakai platt gemacht! Ja. Ah nein, stimmt auch nicht, du lügst. Ich denke, ich da falsche Hoffnungen gemacht. Verswunde. Kann nicht hinsehen! Tanjay. Starbt, törichte Sterbliche! Entropie! Scheiß Chaos, Lakai. Steh auf, sonst fliegst du aus meinem Superschurken-Team! Ja, sehen wir die auch mal. Wow, fliegt er in seinen Orbit rauf. Oder noch höher. Wow, Rainbow Smash. Das ist erst der Anfang meines Plans zur Vernichtung der Galaxie! Das war's dann wohl. Von wegen, Kuhn! Oh, scheiße, und was jetzt? Dank meines Geldgebers konnte ich noch mehr Lakaien anheuern, die alle für den Mindestlohn oder weniger arbeiten. Hm. Vamonos! Vernichtet die Kuhn Friends! Coon and Friends. Wir müssen ihm mal unseren Teamnamen einprügeln. Jetzt ist Coon Time. Kleiner Gringo ist muy malo. Sí, aber sale gute dinero, also. Ich treff Chaos mitten ins Herz. Kaboosh. Oh, verdammt, der hat zum Mindestlohn gearbeitet! Feas, niños, agáchense! Streng dich mal an, Alter. Toolshed gegen Chaos-Lakaien kämpft! Du bist tot! Kaboosh. Spann Chaos in den Schraubstock! Okay. Jetzt kommen wieder die. Ah, ich weiß nicht, was ich zu denen soll sagen. Alles, was ich zu denen könnte sagen, was mir einfällt und ich witzig finde, das ist alles rassistisch. Das kann ich alles nicht bringen. Egal, in dem Spiel bin ich ja schwarz und ich klopp jetzt auf die ein, das ist nicht rassistisch. Das ist voll okay. Wenigstens das. Oder nein, warte, gehen wir auf den. Boom! Jetzt, meine Lieben! Oh no, no, nicht boom mich, no! Hurenkind. Machen wir diesen da. Piu, piu. Ich euch denn das ganze Geld? Haha, meine Lakaien sind tollwut geimpft. Das könnte brennen. Oho. Ihr werdet Chaos nie ganz besiegen. Das packst du, Wunderarsch. Jetzt wird Chaos sehr, sehr packend. Sehr. So. Zurück! Chaos ist Bam. festgenagelt. Angriff, Lakaien, los! Aufs Maul. Das hat man von zweiklassigen Lakaien. Los, Lakaien! Ja, was erwartest du, wenn sie für weniger als den Mindestlohn oder für den Mindestlohn arbeiten? So, dann machen wir mal diesen hier. Und schlägt der da noch ein bisschen. Und, oh, Moment. Der hat nochmal einen Schlag gebraucht, scheiße. Hm. Mhm. Ja, würde ich sagen, geben wir ihm mal noch ein Schild, ja? Oder, ja, nein, machen wir lieber den Schaden, der hat easy viel Leben. Schurken zittert vor Coon and Friends. So, da wären gerade beide down. Und der kommt noch ein bisschen Schaden über. Obwohl, wenn ich mit ihm den Ulti bei dem da mache, dann wäre der gerade direkt down, ja? So viel ich weiß. ¿Es este un juego? Rutsch nicht auf deinen Eingeweiden aus. Wäre schade, wenn du hinfällst und dir weh tust. Hm. Ich sage, machen wir ihm noch ein bisschen mehr Schaden. Wie dumm muss dein Dad sein, um dir seine Werkzeuge zu leihen? Wenigstens habe ich einen Dad. Hm. Autsch. Ihr seid nichts gegen meine Armee. Was behauptest du? So, jetzt aufs Maul. Erstmal ein bisschen prügeln und Kopfnuss, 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 Kopfnuss. Gut. Na, wenn der Jefe will? Ja, greif die Luftwaffe an! Ich kämpfe jetzt, oder? Ja. Soll ich auf dein Wehwehchen blasen, Kite? Hm. Das ist für Scrambles, ihr Bastarde! Platz für den Kuhn! Das war ein Wunderspiel. Ja, ich finde auch. Das ist echt ein Kinderspiel gewesen. Was? War's das jetzt? Weiß der Geier. Ihr übernehmt diese Gasse und Super Craig und ich die Dächer. Okay. Okay. Da habe ich auch einen neuen bekommen. Zwei sogar. Kampfpenner gehen. Wie heißt der? Ah, okay. Das ist ja eigentlich nicht schlecht, ja. Aber da habe ich dann ein bisschen weniger Gesundheit, als ich jetzt habe. Aber das sind genau die Sachen, die ich gerade benutze. Oh, kommentiert es? Der Echter. Hi. Ha, Hacker, ja. Dankeschön. Warum Hacker? Alles klar. Und dann schauen wir noch schnell da rein. Habe ich ja jetzt neues Zeug bekommen, hä? The fuck. Ja, das sieht doch noch mehr Cyborg-Style aus. Voll nicht. Aber warte, ich kann die Farbe ändern. Cool. Das wäre die gleich, wie der Helm hat. Oder rot. Es sieht kacke aus. Ah, warte, jetzt kann man da auftun. Ah, ups. Oder also geht's da weiter, oder? Ne, sieht nicht so aus. Ah, ne, das habe ich wollen. Was geht ab, Bot? Ja, geht nicht viel ab bei dir. So, Pause und lauf her und benutzen und gewonnen. Nee. Das kann man verschieben. Ja? Dann da hin. Und anzünden diese. Nichts. Ta. Ah, wieder ein neues Kostüm. Hoho. Krasses Spiel. Ja, Mann. Übelst. Naja, da geht's weiter. Okay, dann zurück. Rückzug, Rückzug, Rückzug. Okay, dann müssen wir uns da noch alles anschauen. Was ist denn das da? Aha. Interessant. Ein Schweizer. Ja, voll. Also ja, ich lebe in der Schweiz. Ich bin kein Schweizer. Ein böses Skelett. So, was haben wir da? Irgendwas zum Mitnehmen. Okay, Money. Money, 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 Money. Fort Skur. Und es wird gefortskurt. Bereit? Ja, Mann. Furzen! Nach oben! Jetzt stinkt mein Ja, Mann. ganzes Outfit. Wir sehen uns. Oh, mir ist gerade nicht eingefallen, was ich eigentlich will sagen. Ich habe irgendeinen witzigen Kommentar wollen dazu abgeben, aber ja. Hey. So, okay, diese ist wieder unten. Ach so. Ah, okay, I understand. Okay. Zurück. Butter, so. Irgendwann. Dankeschön. Ja, und kann mir jetzt da noch irgendwie... Nö, kann ich die Leiter anfurzen? Nö. Okay. Also ja, kann ich schon, aber bringt mir nichts. Gut, wo haben wir da? Das geht da nicht weg. Und yo, Craig, was geht? Warum Ich meine, sollte Chaos Super einen Craig. ganzen Lastwagen in Alufolie einwickeln? Darum geht's auch nicht. Zerbrecht ihr euch echt den Kopf wegen ein bisschen Alufolie? Wer bist du schon wieder? Jetzt zum Henker ist das. Ah, Callgirl. Das stimmt mit dem italienischen Restaurant. Es gehört zu einem neuen Verbrechersyndikat. Wer zum Henker ist das? Keine Ahnung. Sie ist nicht registriert. Entschuldigung, bist du auf Kunstagram? Es gibt einen neuen Player in der Stadt, der alle Gangsterfamilien vereint. Okay, cool, danke, tschüss. Du meinst so eine Art Oberboss? Leute, haltet bloß die Klappe. Wir spielen nicht mit ihr. Sieh dir mal Lagerhalle 56D an. Und hier, nimm das. Ruf mich, falls nötig. Ich glaube, du wirst über Hilfe froh sein. Anscheinend hält sich inzwischen jeder dahergelaufene Spast für einen Superheld. Lass uns einfach Scrambles finden, okay? Zeig gerade her, Mann. Der größte Superheld, der Spast, Mann. Was für Superhelden Spaß, einfach nur super Spaß, Alter. So. Wieder ein Artefakt, sehr schön. Sonst brauchen wir da gerade nichts. Wie komme ich dort rauf? Da hinten. Der Weg ist versperrt und wir haben keinen Kompressor. Sackgasse. Eine Superkraft, die nur mit einem Kompressor funktioniert, ist voll schwul. Das hier ist nicht Zelda. Fick dich, Kuhn. Hier, nimm das. Ich sehe hier sonst keinen, der Lava bewegen kann, Kuhn. Ach so. Gut geschoben, Wunderarsch. Dankeschön. Oh, maximales Wiederbelebungsserum. Hast du da? Ah, warte, ich muss da noch. Ach. So, ziehen diese und schieben diese, stoßen in die Loch. Bam. Gute Arbeit. Clever Sehr gelöst. gut. Beim ersten Versuch diesmal. Oh. Nichts Spezielles, okay. Aber Crafting-Material ist auch gut. Habt ihr Scrambles gesehen? Oh, scheiße, Lava! Jetzt hör mal mit dem Scheiß auf, Chaos! Nicht Professor Chaos, sein Schurkenkomplize. General Disaster! Vorsicht, rote Haare. Professor Chaos für diese Stadt plant? Hey, du und Butters übertreibt ein bisschen. Ja, ihr braucht meine Abreibung. Das wird nicht so einfach, wie du denkst. Kante, pass auf! Ah. Lakaien, vámonos! Na, alles klar, Digga. Im Namen von Chaos werde ich euch mit Lava übergießen, bis ihr um Gnade winselt. Keine Chance. Du bist jetzt ein Sklave des Chaos. Mikroaggression. Oh, oh, oh. Nein, ich hab's verkackt. Sorry, ich bin da gerade beschäftigt gewesen, kurz. Oh, ficken. Wie ein Sushi-Messer durch eine Tomate. Mir sorry, Moment, ich muss da ganz kurz mal meine Pommes noch würzen. So. Und dann noch ein bisschen Ketchup dazu. Sehr gut. Okay. Na, wie wär's mit einer Runde Chaos-Kite, Junge? Oh, hast du das gesehen, Meister? Hm. Dass mir keiner an mein Werkzeug geht. Zwar, wenn ich das... Nein, da verfehle ich ihn, genau. Verdammt. Ja. Jetzt gib zu, dass das echt beeindruckend ist. Okay, du und Butters, halt ihr seid die echt größten Scheißversager. Danke für das Feedback. Ah! Und deswegen trägt man immer eine Schutzbrille. Ah! Du kriegst das hin! Hm. Ja, irgendwie schon, ja. Die Frage ist wie. Was soll ich machen? Hm. Ja, da kann ich gerade nichts machen. Okay. Lo mejor es que paguen por las horas extras. Was meinst du? Geht das auch auf Deutsch? Ja, warte, den kann ich von da hinten aus angreifen. Oder nehmen wir gerade den, dann ist der down. Ein Lakai weniger, nur noch 843 übrig. Auf den Rotschopf, er hat ohne Ende Lakaien. Da kommt's! Augen zu, Kinder. Der Kuhn macht jetzt ein paar nicht jugendfreie Sachen. Oh! Saubere Arbeit, Kuhn! Ja, Mann. Knie nieder vor Chaos oder verwirke dein Leben! So eine geile Scheiße will ich öfter sehen. Zeitfurz, Bitch. Kein Versuch, ich brenne. Hau ab. Los, Wunderarsch! Scheiß auf die Lakaien, mach den General fertig. So, alle auf die Seite. Huh. Ah nein, hat doch nicht ganz funktioniert. Scheiße. Okay, egal, egal. Hier, bitte! Schild. Oberminiboss Statusbericht. Da kommt's. Aus dem Come Weg, on. Freunde, Daddy ist da. Alle verkackt wieder. Noch viel mehr Chaos auf Lager. Jetzt wird genagelt, ihr Wichser. Sehr schön. Warte. So. Zieh! Freunde, ich bohr. Oh ja, ich brenne. Ja, du brennst. Auf sie, Wunderarsch! Schön, dass du sie siehst. Nicht schlecht, Neuer. Oh. Mann, Lakaien zu mir! Ja, Sir! General! Ich bin drin. Okay. So. Piu, piu! Au! Toolshed kann bei Bedarf gern noch eine Runde lasern. Das geschieht euch recht, ihr habt uns nie für voll genommen. Haha! Bin ich jetzt endlich dran? Ja, jetzt. Ficke. Ah, Alter, ich glaube, du hast eine Arterie erwischt. Das hoffe ich doch. Ich schwör. Hier für dich, Arschloch. Wird wohl Zeit für eine Tetanusspritze. Lakai bereit! Oh. Ha! Ich sag doch, Professor Chaos seid ihr Au. nicht gewachsen. Verneig dich vor dem Chaos, Dummkopf! Wenn du dich mit dem Kuhn anlegst, dann auch mit seinen Freunden. Oh Mann, ihr Scheiß auf die Lakaien, mach den General fertig. Schwöre. Ich geb's zu, du hast Potenzial. Ich weiß. Schickt die fiesen Todesmaschinen in die Schlacht, die Mecha-Lakaien! Die was? Aha. Estamos colocados en el modo. Los, Mecha-Lakaien, vamonos! Macht sie platt, Chaos-Lakaien! Hey, das ist fies. Er steht auf Lava. Warum brennt er nicht? Die Welt wird ein Chaos sein und Lava soll die Erde bedecken! Ah, er ist immun. Willkommen in Kuhntown. So, okay, dann. Diese Lakaien Diesen. haben offensichtlich keine Chance auf den Sieg. Und. So, Feuer hier. frei. Bohrer, die Laser verschießen, sind total plausibel und cool. Ja, Schlag das voll. Kind, sie! Ja, du nicht schlagende Kind. Nicht schlagende Roboter. Nicht schlagende Kind, schlagende Roboter. Diese besser. Ueh, schlagt er doch das Kind. Auf Fies. den Rotschopf, er hat ohne Ende Lakaien. Ich schwöre. Bam. Detecto un malfunción. Im Namen von Chaos wirst du vernichtet! Au, verfickter Arschlecker. Oh, hat's wehgetan? Jetzt wird gekuhnt. Oh, jetzt wird gekuhnt. Oh, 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 oh. Hier kommt der Kuhn. Au! Bam. Cállate el hocico, pinche gordo. Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung. Ja gut, das macht nicht so viel Schaden. Als Chaos General bekomme ich vielleicht mein eigenes Spin-off, wenn ihr ihn killt? Nein. Ja, das geht schon am meisten. Das hilft! Ah. Listo! Au! Ach, lass Au. das! Ich schwöre. Versau das nicht, Blödsack! Nenn mich nicht Blödsack, du Blödsack. Feind erledigt! Kaboosh! Auf den Rotschopf, er hat ohne Ende Lakaien. Auf Kacke! Geilo! Aber, okay, schade, ich kann ihm noch einen Ulti in die Fresse hauen. Oh, diabolische Inschrift. Ich glaub, das war's. Na, hoffentlich. Wir sollten... Moment. Super Craig. Oh mein Gott, Super Craig! Super Craig, halt durch! Scheiße, ohne Kompressor krieg ich die Lava nicht weg. Halt durch, Hüpf wir finden, einfach was wir mit dem drüber. Sandblaster anschließen können. Wir wissen doch beide, dass ich so gut wie tot bin. Nein, Super Craig, wir werden dich retten. Mach was, Toolshed. Ohne Kompressor ist mein Sandblaster nutzlos. Dann holt den vom Eingang. Die Tore sind verrammelt, schon vergessen? Schon okay, Leute. Wir alle wussten, als wir Coon-Freunde wurden, dass es mal so enden kann. Ruhig bleiben, Super Craig, wir holen dich da raus. Sorry, Coon, aber für mich ist die Sache wohl gelaufen. Nein, Super Craig, nein! Mein Leben zieht an mir vorbei. Dinge, die ich bereue. Leute, zu denen ich nicht sehr nett war. Holt endlich einen scheiß Kompressor! Meine Schuhe halten nur Reibungshitze aus. Meine Schuhe halten nur Reibungshitze aus. Ein trauriger Tag für Coon and Friends. Haha. Okidok. Oh fuck, mein Controller. Ist ein bisschen schmutzig. Ja. Oh fuck, nochmal. So. Was machst du da? Oh no, da. Bist du irre? Ist Oh. dir klar, was für eine Furzkraft man dafür bräuchte? Tu es einfach. Scheiße, das macht seinen Arsch auf. Was ist Geil. passiert? Der Neue hat mit dem Schlauch im Arsch die Lava weggefurzt. Oh. Schnappt euch Chaos, ich versuche Super Craig zu stabilisieren. Au, fuck! Was zur Hölle war das, du Arschloch? Das war eine Injektion ins Herz, ich musste dich stabilisieren. Hast du komplett den Arsch offen? Du hättest mich umbringen können! Wo kriegt man sowas überhaupt? Im Netz. Super Craig, du hast viel abgekriegt. Geht ihr, ich stabilisiere ihn weiter. Hey, das war echt cool. Jetzt können wir die Lava entfernen, wann wir wollen. Wir sind ein klasse Team voll Arsch. Komm mit mir, Wunderarsch! Komme. General Disaster? Bist du da? Okay, Wunderarsch, wir müssen auf dem General Wasser hoch, um ein bisschen Furz-Kur-Action Sie zu sind machen. alle verbrannt, oder? Scheiße! Vergesst es, Ordnungsfanatiker! Hier ist Chaoszone! Und stell den da mal ruhig, der ist super nervig. Okidok. Ich bin zwar der Schlauere, aber dir fällt sicher auch was ein. Okay, das bringt uns etwas näher. Mach weiter. Oh, das sieht nicht richtig aus. Ah, hoppala. Nette Zeitmanipulation. Dankeschön. Der Weg ist immer noch versperrt. Sandblaster. Wir müssen einen Weg Blaster. darauf finden und mit wir meine ich dich. Hoppala. Toolshed ist da. Leo. Arschgeiler Arsch. Yeah. Gracias. Okay, wir sind startklar, also rauf da. Geehrt. Ach so. Wow, von hier oben kann man alles sehen. Geil, geil. Ups. Cool, cool. Also. Ja, benutzen. Hier lang, Schnucki. What the fuck? Du hast einen Freund, nenn mich nicht Schnucki. Kannst du irgendwas gegen die Lava ausrichten? No. Ah doch, ich kann ja fulzen. Bullshit, hab, was du brauchst. Arschgeiler Arsch. Gracias. Okay, dann mal weiter, Vollarsch. Ja, Mann. Und Vollarsch war sein Name. F-O-L-L Arsch. Ah, so, da sind wir. Ja, ja. Immerhin haben wir den Bildschirm noch kaputt gemacht, schön. Hallo. Lava wird fließen, Chaos wird herrschen. Keine Gnade! Ich höre Katzen. Okay. Hey, was zur Hölle? Oh. Wer ist das? Oh mein Gott, der Selbstjustizler. Ganz genau, der Kuhn. Und so ein kleines fettes Ja, hi. Wo ist diese Katze? Das ist echt Qualitätsware. So eine Katze würde direkt an den Boss gehen. Du Idiot! Du sollst sie nicht erwähnen! Jetzt müssen wir die Scheiße umlegen! Let's do this. Die demontieren wir. Kinder versus Drogendealer. Witzig. Ich habe ein gutes Gefühl bei der Sache. Mein Werkzeug ist bereit. Zurück! Ah! Du hast unheimlich an Geräten geübt. Gerät ist ein anderes Wort für Penis. Ja, ich weiß. Vorsicht! Oh. Oh, au. Ihr wisst nicht, mit was ihr es hier zu tun habt. Au, uncool. Alter, ich habe etwa eine Mass Blut verloren. Ja, okay. Hat hier jemand ein Callgirl gerufen? Maybe. Das wird sicher jetzt eine Reaktion auslösen. Brutal! Vorsicht! In Deckung! Wow, pass auf! Ja. Nice. Meine Laser sind wieder komplett aufgeladen. Jetzt kann's losgehen! Ah. Als nächstes ist der Cartman dran. Dort komme ich aber gerade nicht an. Heißer Tipp, wenn du es kaputt machst, explodiert es. Gern geschehen. Ja. Du weißt nicht, wie der geschieht, aber es war definitiv der Kuhn. Hä? So. Ja, jetzt! Finger weg von meinem Callgirl! Dein Zug gehört jetzt Kuhn and Friends. Na so, ja, das kann ich einfach da hinten ausmachen. Du bist fällig! Ja! Du bist geschickt mit Das deinen ist etwas Händen, Geiles Stan. bei ihm. Danke, Callgirl. Allgemein. In Deckung! Yeah. So, jetzt fackeln wir da alles ab. Hier ist Callgirl gefragt. Den könnte man so gerade umbringen. Der so. Wir müssen das zu Ende bringen. Das sind echt fiese Typen. Geh in die Fortune-Höhle zurück, aus der du gekrochen bist. Da möchte man echt in die Stratosphäre aufsteigen und diese Kotzbrocken atomisieren. Ja, ich komme nicht dort hinterher. Fies. Machen wir halt nochmal diesen da. Keine Sorge, ich kümmere mich drum. Gleich kriegt ihr Tollwut. Ja, machen wir es. Das Chemiezeug sieht in Stadt. Vorsicht! Scheiße, irgendwie haben wir zwar nicht gesehen. Egal, können wir noch was anderes machen. Den hab sogar ich gespürt. Jetzt willst du Er sicher wie wirft immer mich abhauen, nicht oder? mit Drogen. Nee, jetzt gehe ich erst richtig ab. Keiner von meinen Individuen da. Ich hol mal mein Werkzeug raus. Ich spiele da Kind, Alter. Du musst Kinder nicht mit Drogen bewerfen. Geht's noch? ein Meth-Labor nicht nach Industrienormen führen. Dieser Scheiß ist gefährlich. Hoho. Mach sie fertig, Saftsack! Der mich Saftsack. Wow, ich bin fast beeindruckt. Ich übernehme das, Leute. Sorry. Gut, dann. Wenn du nicht weißt, was zu tun ist, mach einfach irgendwas platt. Callgirl ist kein Passwort. Gut gemacht, Neues. Wir beide nehmen das hier wenigstens ernst. Das heißt an mir beide. Ich nehme es mit jedem von diesen Charakteren ernst. Ausser vielleicht mit dem Keil, weil er müde ist. Das hier ist nicht unser Ding. Der große Boss hat alle Syndikate unter sich vereint. Die Italiener, die Russen, die Sechsklässler, alle arbeiten für ihn. Wir tun nur die Katzenpisse in die Drogen und den Alkohol. Wer ist der große Boss? Er macht das nicht mal wegen Geld, Mann. Es heißt, er will einfach nur eine Welle von Gewalt auslösen. Wow, das hört sich gruselig an. Das ist gar kein Ausdruck dafür. Und jetzt wird der Boss erfahren, dass wir gesungen haben. Wir sind tote Männer. Echt krass, Alter. Los, hier lang! Es regnet Chaos. Es regnet Chaos. Netter Versuch, Kuhn-Freunde. Aber jetzt seid ihr meinem Allerheiligsten gefangen. Okay, ich wäre dann soweit, Neues. Hat sie mich da immer Neues? Hallo? Ah. Chaos! Ah, nein, dort unten steht ja der Zugangscode. Chaos! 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 Los geht's! Die Herrschaft der Ordnung ist vorüber, Coon and Friends. An den Chaosballwerfern kommt niemand vorbei. Wir müssen irgendwie zu der Leiter kommen. Die ganze Stadt wird brennen und Chaosfeuer wird die Welt verzehren. So. Sorry. Ja, vielleicht klappt's beim zweiten Versuch. Aha. Ja, so. Jeder Mensch und jede Kreatur auf Erden. Hey! Cool, ein Feuerwerk. Ich finde, ich da den Schlauch aus meinem Arsch rauszieht. Oh, ein Feuerwerk kann so gefährlich sein? Nee. Schwachkopf, das Chaos macht vor Kleinen wie dich hier nicht halt. Kampfvorteil. Kein Problem, Meister. Chaos kommt sofort. Oh no. Jetzt stehen die Scheiße, Chancen eher falsche schlecht für Charakter, Chaos. egal. Wunderarsch haut alles raus. Hauen wir rein! Hohe Kunst. Hohe Kunst. Von der Gerechtigkeit durchgenudelt. Nee. Lauf heim zu Mama, du Schwachmat! Machen wir diesen noch. Laserbohrer! Schöner Multischuss, Toolshed. Chaoszeit! Entropie! Du siehst ziemlich im Arsch aus. Gleich riecht's hier verbrannt. Maybe. Wow, dort hinten stehen schon mehr, die gegen uns fighten wollen. Du kannst gern was Cooles machen. Hier! Danke. No problem. Schlag sie für den Kuhn, Furzkiste. Ja, sí, señor. Was nehmen wir? Nehmen wir diese. Oder? Ich fühle mich auf einmal so komisch. Ja, das löscht auch denen ihre eigenen aus. Toll. Wir sind wie die Heuschrecken. No, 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 no. Ja, ficke. Das ist voll versaut. So eine geile Scheiße will ich öfter sehen. Ein weiteres Opfer des Kuhn. Bam. Unordnung obsiegt! Cartman ist fett gewesen. Das Ding zu dünn. Ja, dann passiert halt Warum das. ausgerechnet müssen es Hunde sein? Ja, weil wegen Hundesauce. Ich muss dann gerade sehen, wie der fette Cartman zu fett ist, für auf diese Teil drauf zu hupfen, und jetzt wir sehen knuddelige Hunde davor. Die gehören meinem Oh. Dad, ich brauche sie also zurück. Zur Info, ich brenne Ah, wirklich. wird er dir da, oder was? Fühlt den Zorn von Humankind! Piu, piu. Kleiner Rückschlag. Hoho. Hau sie weg, Neuer! Ah, was, der kommt wieder einer. Hm. Diesen. Weiter so, dann werden wir vielleicht mal Freunde. Nicht unsichtbar. Oh, Niemand Heiki, sieht wir kämpfen jetzt. Grinch Phantom. Dam, dadam, dam, da, da. So, ja. Feind bleibt standhaft! Das ist für Scrambles, ihr Bastarde! Ich frag mich, ob deine Actionfigur das auch könnte. Vielleicht mit so einer Art Sprungfeder. Hoho. Nur Wahnsinn und Chaos erwarten dich! Ach ja. Grundgültiges Chaos! Oh, no. Und du, au. Fies. Genau, Mortadella Matarte. Alter, lass das! Bereit, die fette Ausrüstung auszupacken. Also, ich kann mit ihm ja da bleiben. Kreuzschlitzer! Ein klassischer Fall für den Kreuzschlitz. Ganz schön heiß. Maybe, wenn du in Flammen Los geht's, stehst, Furzlord. glaube ich dir. What up? Noch ein Feind fällt durch die Macht von Coon and Friends. No. Der gehört Stanny mir. Boy tot. Okay. Das spielt morgen noch. Oh, armer Stan, er ist auf den Stan draufgekommen und wir haben gesehen, was passiert, wenn man auf so Du bist einen, sowas von tot. so ein Metallding draufkommt. Hallo? Ah, ich hab gemeint, wir müssen nur dahinter kommen, aber okay, ja gut. Das hast du verdient. Böses Hundi. Böses Chaos-Hundi. Egal, immerhin gibt's ja Unsicherer jetzt. Kopf. Bist du Bluter? Na, wir werden sehen. Bitte. Das solltest du abbinden. Mit Wunderarsch ist nicht zu spaßen. Haha. ¿Qué hemos hecho? Hier kommen wir und retten dir. Also töten wir da, aber retten die anderen. ¡Auch! ¡Oh, hijo de la chingada! Ja, hijo de la puta. So. Und jetzt Hijo de puta tot und ich gewonnen. Hijo de Jay. Oh, nichts wie weg hier. Also nicht Icho, sondern ich meine ich einfach mit einem O hinten dran. Nicht mein Icho. Oh. Chaos Throne. Au. Da hier Sandblaster. Au, jetzt komm. Toolshed, der Richtige für jeden Job. Au. Geschafft! Nee. Und hoch. Oha, das sind viele rote Lego-Steine. Viel Lava. Alter, was? Er heißt Butters. Er will die ganze Das Stadt bin zu ich. Lava erklären. Ihr habt es tatsächlich bis zum Ende geschafft, Coon Friends. Coon and Friends, verdammt Butters. Und jetzt wisst ihr, dass ihr zu spät kommt. Ganz South Park wird bald bedeckt sein von Lava. Stellt euch das vor, man kann nirgendwo mehr hin. Jeder muss da bleiben, wo er ist. Für immer. Mhm. Lava im Park, Lava im Dairy Queen. Das wird absolutes Chaos. Komm raus und kämpfe wie ein Mann, Chaos! Oh, Oh, ich bin inzwischen viel mehr als nur ein Mann. Ich habe endlich genug Alufolie, um meine bisher größte Waffe zu bauen. Es geht los. Ich präsentiere den Mecha-Lakaien Chaos Supreme. Es un trabajo. Macht euch auf euer Ende gefasst, Coon Friends. Coon Einfress, jetzt reicht's, der Wichser stirbt jetzt. Nicht mal jetzt einen Namen Das kann ist er euer richtig aussprechen. Mecha-Untergang. Wow, das ist ein ordentliches Bauprojekt. Danke. Starte Mecha-Vernichtungszyklus. Nein, starke Stunde. Vielleicht nächstes Mal. Schurken, zittert vor Coon and Friends. Platz für den Coon. Aha. Das habe ich nicht mal gespürt. Und los! Also, das bringt nichts. Okay. Dann aber da. Todesschrauber! Hey Leute, nicht zu hart, okay? Nö. Ja, viel Schaden mache ich ihm nicht, aber es langt. Ach, hoppala. So. In 10 Jahren bist du reif für dein Spin-Off. Ah. Ja, dann machen wir da mal. Ja. Du kannst auf mich zählen! Gracias. Darf ich? Darf ich? Oh, No. los geht's. Weiß nicht. Hey, was geht da drüben Ach so. vor sich? Okay, ja gut. Oh ja, schau easy. Flieht vor der brennenden Mechalava. Oh, nee, ne? Totales Chaos, extra scharf. Aus dem Weg, Coon, Ich Freunde. sehe Danny erst ist jetzt, da. dass das Ding einen Schwanz hat. Mit Eier. Also ja, die Füße von dem Lakai dort. Aber gleich. Es ist ein Schwanz mit Eier. Hier kommt der Coon. Du legst Hand an Professor Chaos? Mhm. Ah, das brennt. Mit jeder Runde dringen wir ein bisschen tiefer, wie ein Bohrer. Dringen wir tief. Doppelschraube! Chaos ging schon besser. Nee, ne? Los geht's, Neuer! So, fertig jetzt. GG, Leute! Ah, meine Beine! ¡Tiene que enviar mi cheque! Komm zurück, Lakaien! Vamos! Oh no, lebt er noch? Na gut, Madbox. Leute, das war ein kleiner Rückschlag, aber keiner hält Chaos auf. Phase 2 einleiten. Oh, verdammt, Butters. Ein frischer Wind zieht auf. Ja, sonst... Nehmen wir den Humankind und den Dings da, den Cartman für da hinten. Warum? Mann, ganz schön heiß hier. Hä, aber er steht doch dort. Ich glaube, du übertreibst ein bisschen. Wie aufmerksam. Okay. Ich bin dran, ja. Chaos Faust. Mehr Chaos, mehr. Immerhin ist der Kite jetzt dort hinten. Gehen wir jetzt, Owen? ¡La curación! Auf die Lakaien! Kleine Vorwarnung, das wird höllisch wehtun. Alles läuft genau wie geplant. Ah! Cool, der ist gerade ganz down, okay. Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung. Wie schmeckt dir das? Ja! Boom, easy! Ah! ¿Es mi turno? ¡Tomar el medicamento! Sie heilen ihn! Auf die Heiler! Ich würde ja meinen, ja. Wo ist Hervorragende Arbeit, mein Lakai. Trinkgetränk? Hallo? Wasser? Nein. Nein. Ja, da hier. Sehr gut. Ja, ich mir die Bots killen. Wenn ihr meiner Superschurkentruppe der Chaosliga beitretet, können wir alle zusammen Saft trinken. Ha, nimm das, Bitch. Ich muss sagen, da brennt ein bisschen Zorn in mir. Hier, Kumpel! Ach, ups, eigentlich kann ich ihn wollen heilen. Egal. Ich bin sowas von bereit. Bin ich halt nicht geheilt. Ist mir egal, egal. So eine geile Scheiße will ich öfter sehen. 420. ¿Quiero luchar? Ach, come on. Terminado aquí. Gute Heilung, Lakai. Kuhnkrallen raus. Das nenne ich Gerechtigkeit. Ich stehe in Flammen. Und los geht's! Ja. Gut, das macht Ping, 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 ping! Leider muss mein Laserbohrer alle 20 Minuten wieder aufladen. Kein Verton, ich brenne. Du schaffst das! Ja, ich heal ihn dann nachher, wenn er also Stan, wenn er kurz down Darum geht. kümmern sich meine Supreme Mecha Chaos-Lakaien schon. Wahrscheinlich kommt nachher nochmal eine Stufe, ja. Piu, piu. Ja. Ist das keine reißfeste Folie? Jetzt gibt's maximales Chaos. Ach, Rakete im Anflug. Raketeneinschlag in T-. Oh, gleich. Für Chaos. Totales Chaos. Jetzt endet der Rest deines Lebens. Oh, wie verkackt. Alles okay, Lakai? Puh. Nimm das! Bam. Nochmal eine Stufe. Habe ich doch gewusst. Das darf nicht das Ende sein. Zum Glück haben wir 3 Phasen geplant. Der hat auch nochmal 600. Meine Gründliches Fisting. Fresse. Ich kann nicht mehr lange. Piu, piu. Was für ein Piu, piu. Oh Mann, hier geht's gleich chaosmäßig zur Sache. Oh, oh. Ich hab keine Kackbeutel mehr, sorry. Hier kommt das Chaos. Hey, wie viel Mal kann der angreifen? Jetzt wird's lustig. Das könnte brennen. Oh, rutsch nicht auf deinen Eingeweiden aus. Wäre schade, wenn du hinfällst und dir wehtust. Oh no, verdammt. Versaut. Holen wir kurz die Jungs. Jungs! Er nervt. Es kommt direkt auf uns zu. Geil. Aber was? Auf dem Höhepunkt seiner Furzerei. Chaos kommt euch holen! Revier markieren! Oh, wie das stinkt! Au! Butters, du blöder Spaß, du kotzt mich gerade so an. Ja, Endlich. schon. Ey. Schlafen kannst du später. Nein, das ist der, Zurück an die Arbeit. der falsch gsi. Oh mein Gott, sie haben Cartman getötet! Ich sagte, oh mein Gott, sie haben Cartman getötet! Ah, Scheiße, ich komme da gerade nicht an. Verdammt. Machen wir halt diesen da. Willkommen zurück, Alter! So, jetzt ist gut. Es ist aber fertig jetzt. Spitze! Haha. Zeit auszupacken. Von wem hast du das ganze Geld? Butters, wach auf! Ich glaube, er ist tot, Alter. Der ist nicht tot. Wir sollten ihn lieber zur Basis bringen. Ja, kommt. Stecken wir ihn in die Zelle. In die Zelle? Oh, hört mal, es ist ziemlich spät. Ich krieg Hausarrest, wenn ich jetzt nicht gehe. Das hättest du dir vor deiner Lava-Aktion überlegen sollen. Hey, Alter! War toll, wieder mit dir zu arbeiten. Wie in alten Zeiten. Ja, aber wie gesagt, das war eine einmalige Sache. Und zwar nur, weil ich Wunderarsch was schuldig war. Komm, Toolshed. Komm zurück ins Team. Würde ich ja gern, Ja. aber das Freedom Pass Franchise wird viel mehr Kohle machen. Falsch. Wir werden eine Milliarde Dollar verdienen. Und wir verdienen eine Basillion. Basilisk? Leute, denkt nach. Warum sollte jemand Butters fürs Chaos stiften bezahlen? Wer könnte das sein? Vielleicht dieser Tommy Nelson. Er war immer schon ein Arsch. Setz dich, Donnerhose. Oh, geht nicht. Lebst du jetzt gerne hier unten? Also erstmal da hier kurz. Ah, das sieht doch besser aus. Da haben wir ja jetzt auch ein paar 60er. Ha? Hm. Das klingt eigentlich gut. Hör auf! Fresse! Professor Chaos! Hey, was soll das? Au! That's funny. Und wenn die Person, die Butters bezahlt, gar kein Kind ist? Du arbeitest also für einen Erwachsenen? Ich sag doch, ich kenne seinen Namen nicht. Niemand kennt ihn. Er will alle Gangsterfamilien der Stadt vereinen. Er ist überall. Er hat keinen Namen, kein Gesicht. Er ändert sein Aussehen wie der Wind seine Richtung. Moment, wie war das? Er sagt, eine Revolution steht bevor und die Finsternis unserer Herzen wird unser Untergang sein. Ach du Scheiße. Er ist der Befreier. Er kennt die wahre Schwäche der Toleranz. Sein Kommen wird eine Flut des Chaos mit sich bringen, wie die Welt es noch nie gesehen hat. Oh mein Gott. Kann das sein? Nein, das ist unmöglich. Was ist unmöglich? Es gibt nur eine Person, von der ich weiß, dass sie sich so leicht verkleiden kann. Und diese Person könnte auch ein Motiv haben, South Park zu zerstören. Wer? Mitch Connor. Mitch Connor? Oh nein! Nein, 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 nein! Wer ist Mitch Connor? Cartmans bescheuerte Handpuppe! Du weißt, dass Connor meine Hand nur für seine Zwecke benutzt hat. Er gab sich als Jennifer Lopez aus, die Tacos und Burritos liebt. Als dann die Tarnung aufflog, wurde er verhaftet, konnte aber fliehen. Aber warum sollte er South Park zerstören? Und woher hat er die ganze Kohle? Halt's Maul, es ist nicht mit scheiß fucking Connor! Bist du dir sicher? Nein, Kyle hat recht. Es kann nicht Mitch Connor sein. Connor kam bei der Explosion einer Ölplattform in Alaska um. Scheiß drauf, ich geh ins Bett! Ja, gute Idee, Humankind. Geht mal lieber nach Hause, es ist schon spät. Wir treffen uns dann morgen wieder. Nach der Schule. Und jetzt die Nachrichten, die Sie gut in den Tag bringen. Guten Morgen, South Park! Der Selbstjustizler von South Park hat wieder zugeschlagen. Diesmal in einem Meth-Labor, in einem U-Storit-Lagerhaus. Mehr dazu von einem Zwerg mit Fedora. Tom, 6 Personen wurden heute Nacht verhaftet, nachdem der Selbstjustizler ein Meth-Labor in der Lagerhalle hinter mir auffliegen ließ. Laut mehrerer Augenzeugenberichte waren die Fürze des Selbstjustizlers so fürchterlich, dass sie das Raumzeitgefüge zu zerreißen schienen. So einen Furz hast du noch nie gehört, Mann. Erst furzt er mir auf den Schwanz und dann war mein Schwanz irgendwie 20 Sekunden in der Vergangenheit. Endlich stellt sich mal jemand gegen das Verbrechen in dieser Stadt. Wenn Sie mich fragen, diese Leute haben es alle verdient, angefurzt zu werden. Ich finde, er ist eine Bedrohung. Wie lange wird es dauern, bis das Kind radikal wird und eine Schule oder Kirche hochjagt, hä? Wie lange, bis aus Captain America Captain Ideology wird? Hä? Der dritte Captain America-Film? Wie lang war das? 6 Jahre? Ungefähr 6 Jahre! Dutzende Demonstranten versammelten sich vor dem Polizeirevier, als ein Haftbefehl gegen den Selbstjustizler erlassen wurde. Diese Stadt wird nicht zum Opfer maskierter Kreuzritter, die nachts herumschleichen und Leute anfurzen. Wir empfehlen allen Bürgern, sich zu bewaffnen und sich gegen diese rektale Unterdrückung zu wehren. Ja, ich bin's. Niemand weiß irgendwas über das Kind. Nicht die Rasse, nicht mal, ob's ein Junge oder ein Mädchen ist. Was sollen wir tun, Sir? Streckt einfach weiter die Drogen und den Alkohol. Ich kümmere mich drum. Dieser Deal wird langsam brenzlig. Wieso ist die Bürgermeisterin noch im Amt? Sie wollten ihre Ruhe haben, Commissioner, um das zu tun, was Sie lieben. Dafür habe ich gesorgt. Bleiben Sie einfach ruhig und bald werden alle genau das kriegen, was sie wollen. Hey du, warte mal. Du bist neu hier, stimmt's? Ich heiße Wendy. Willkommen an unserer Schule. Das Problem, von dem Coldall erzählt hat? Es ist schlimmer. Die Handelskammer will den Selbstjustizler unbedingt loswerden. Kennst du die Klos im Park? Da will sich Coldall mit dir treffen. Jetzt gleich. Na, jedenfalls schön, dass du hier bist. Siehst du, hat sich gedreht und dann andere Klamotten an. Bescheuert. Oh, gemein. Oh. Alle Kuhn-Freunde sofort zum Kuhn-Versteck. Wiederhole, alle Kuhn-Freunde sofort zum Kuhn-Versteck. Ach komm, halt's Maul. Ist es Zeit für Blitzfreak? Yep. Läuft gut, Wunderarsch. Yep. Wir sehen uns. Morgen. Komm her, ich zeig dir, wie man Wii. Nee. Es wird Zeit, Ah, dass fuck wir uns off. kennenlernen. Ich bin Mr. Syndikatschef Obermotz. Und du furzt ständig meine besten Leute an. Sind wir zwei denn so verschieden? Wir wollen beide das Beste für die Stadt. Ich weiß, du hast sicher zu tun, aber komm doch mal auf einen Plausch bei mir vorbei. Ich bin bei den Sodosopa-Ruinen. Mal ehrlich, was haben dir die Kuhn-Freunde schon zu bieten? Hey, wo bist du, Wunderarsch? Ich glaube, du bist vielleicht in der falschen Toilette. Oder ich vielleicht. Sorry. Das ist das Schlimmste daran, ein Junge zu sein. Eure Klos sind so widerlich. Na egal, ich habe ein Problem. Ich bin wie du, ein Außenseiter. Ja, das ich ist das Schlimmste, dass die Digga. Erwachsenen in unserer Stadt sich immer seltsamer benehmen, aber keiner hört auf mich. Ich habe dann mal die Instagram-Profile von allen verglichen. Das ist wirklich das Schlimmste, Egal, wer Digga. das war, er muss Sonst dafür ist es bezahlen. einfach nur geil. Ich stell den Mobilfunkanbieter zur Rede. Okay, wenn du meinst. Ja, dann gehen wir nachher zum D-Mobile. Aber jetzt ist erstmal, meine lieben Freunde, Bong-Time. Green Jay, mach Bong-Time. Ja, blubi blubi. Blubi blubi 1, 2, 3, die zauber ich im Nu herbei. Riesenspaß beim Mittagessen, blubi blubi nicht vergessen. Nicht eigentlich auch nicht. Ah, dort vorne, okay. Oh, holy. Diese gut, diese. Sehr, Na, lass sehr ich dich in die gut. Bank rein, sobald die Märkte zusammengebrochen sind. Apropos in die Bank rein. Ich will jetzt mal in die Bank rein. Hey, was machst du da unten? Au. Hahaha, glaubst du vielleicht das Handy? Oh, oh. Geiles Ding! Unfair! Du hast ja echt Superkräfte im Arsch. Ich muss weg. Hm. Herrlich, den ganzen Tag die prall gefüllten Bankkonten anderer Leute zu sehen. Hoffentlich kümmert sich jemand um die Beziehungsprobleme meines Sohnes. Ich würd's ja machen, aber ich will nichts posten, solange es Craig so schlecht geht. Hm, da geht's nicht durch. Ah, ja. Oh, hey, Neues! Hallo. Okay, bist du bereit, das durchzuziehen? Ja. Wenn ich meine Mobilgeräte nicht nutzen kann, kann ich diese Stadt nicht retten. Finden wir heraus, was hier nicht stimmt. Willkommen bei D-Mobile, kann ich dir helfen? Krebsmenschen, Krebsmenschen, sehen aus wie Krebse, für Handy-Länge wie Menschen. Ja, ich habe ziemliche Probleme mit meiner Internetverbindung. Name und die Mobile-Nummer bitte! Name und die Mobile-Nummer bitte! Moment mal, letzte Woche waren noch andere Leute hier. Genau, wir sind Krebsmenschen! Wir sind krasse Menschen, die hier gern arbeiten. Ich habe einen Vertrag mit bis zu 5 GB Datenvolumen im Monat für dich. Nein, ich will nur, dass mein Handy funktioniert. Du frecher Mensch! Wagst es, unseren Tarif zu schmähen! Ich wusste es, die Telefongesellschaft wurde von Krabbenmenschen Menschen übernommen. Sie hat uns enttarnt. Kogel, rette uns! Komm, Wunderarsch, denen reißen wir die Ärsche auf. Zwing uns nicht, den Chef zu rufen! Ob Freedom Pal oder Coon Friend, ich find dich cool. Gewalt gehört sich für einen Kunden nicht. Mein Blut fließt wie die See. Gedaxt! Konzentriere ich mich zuerst mal auf einen von diesen beiden. Ja. Los, Mensch, beuge dich unseren Vertragsbedingungen! Pass auf die Scheren auf, die kneifen ganz Oh. schön. Ach nee, ne? Schön, mit dir zusammenzuarbeiten. Du sparst Kaboosh. nicht gerne, was? Sie kriegst Schmecken. Jetzt mach doch. Ich möchte lieber nicht wissen, wovon du dich ernährst, Mann. Neuer. Davon! Der Chef naht! Name und die Mobile-Nummer bitte. Besiege den Krebskönig. Super gedaxt! Super gedoxt, was auch immer das heißt. Verabschiede dich von deinem guten Ruf. Toll, kann mich nicht bewegen. Wir brauchen hier mehr Verkaufskrebse. Nö, nicht heile. Nach der Sache werdet ihr ein Dutzend Service-Tickets aufmachen müssen. Ich finde das Signal. Du bist aus dieser Stadt ausgelockt. Name und die Mobile-Nummer bitte! Mist, das ist, als hätte ich meinen dritten Teller am Meeresfrüchtebuffet. Wieso ist der immer noch verlangsamt? Gut gemacht, aber wir müssen noch den Krebskönig erwischen. Die Kunden brauchen Nee, Hilfe. ne? Was du nicht sagst. Gemein. Die Yelp-Bewertung, die ich schreiben werde, wird das Ende eurer Karriere sein. Hier, ein echter Schocker. Kaboosh. Sowieso ein Upgrade gebraucht. Bleib hier, Kunde! Ein Rabatt für dich! Nicht zwicken. Nimm deine Böse. Scheren da weg. Der Krebskönig ist der Boss. Schaltet ihn aus. Sehr, Senor. Schalte aus diese. Gebe Kopfnüssli diese. Mache tot diese. Gut. Heute gibt es Krebssteak. Sauer, Leute. Subdermale Mutation. Besiege 15 Krebsmenschen. Danke, Callgirl. Es war echt seltsam. Sie rochen wie Krebse und küssten wie Menschen. Was? Sorgt dafür, dass mein Handy wieder läuft. Ja, klar, Callgirl. Du hast den Handyladen gerettet. Wieder einmal. Danke, aber ich habe das Gefühl, das ist noch nicht ausgestanden. Wenn's nach Krabben mieft, ruf mich an. Okay. Testen wir den Upload-Speed von D-Mobile mit einem Selfie. Mit meinem unbegrenzten Datenvolumen folge ich dir auf Kunstagram. Top. Oh, liebend gerne. Sobald du dich für einen Tarif entschieden hast. Es ist gerade eine neue Lieferung gekommen. Schau mal. Oh, cool. Du heldest echt immer weiter, Held. Schön. Ah, zu wenig Cash. Ups. Nochmals danke für alles, Held. Oh, liebend gerne. Sobald du dich für einen Tarif entschieden hast. Oh, fuck. Der Krebsmenschengeruch hängt immer noch in der Luft. Gut, packen wir es an, Kunde. Schön. Hast du Lust auf unbegrenztes Selfie-Volumen? Und was ist jetzt mit dem Tarif da? Kann ich mich dafür einen entscheiden? Der Selbstjustizler verdirbt einem den Spaß am Vollzug! Wenn wir schon mal bei der Post sind. Warum? Hä? Habe ich nicht am Netz den Schlüssel? Oh no, wo ist denn der? Fuck. Hä? The fuck? Hä? Hey, jetzt habe ich vorher doch gerade eins eingesammelt mit 92, oder? Wo ist denn das jetzt? What the fuck? Hä? Ups. Hä? What the fuck? Wow. Pff, so ein Scheiß. Wo ist das hin verschwunden, Mann? Diese neuen Freedom Pals klingen wie ein äußerst fähiges Superheldenteam. Verdächtiger in Sicht! Die Party ist vorbei, du Lump! Oh, Ich bring wow. dir zur Strecke! Nein. Toll, Girl! Der Captain ist da. Ja, doch, der passt. Okay. Ich check's echt nicht, wo das ist. Wo es Verbrechen gibt, ist Callgirl nicht weit. Sehen, was du drauf hast. Sehr gut, Wunderarsch. Die Foren feuern dich bestimmt Einfach grad sollen an, Callgirl. weiterlaufen. Konzentriere euch zuerst wieder auf einen. Die Katze ist aus dem Sack, Arschloch. Bam! Bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Keine Bewegung! Du bist verhaftet! Wo bleiben die Sanitäter? Versuch's doch, Wigbert. Ich schlage Superfly als unseren neuen Staatswappenvogel vor. Stehen bleiben, Arschgesicht! Rennen! Rennen! Mach dich auf Gerechtigkeit Und gefasst! rennen! Rennen! Ich verlass mich auf dich. Egal, verpassen wir ihm gleich eins. Dann blühtet er noch drin. Ja. Das gibt garantiert eine Narbe. Hier ist Callgirl gefragt. Du wirst mich hassen. Jetzt kann man kaputte Kackschild. Jetzt kann die ganze Welt über sein Leben spotten. Ha! Ja! Damit hättest du Ah, jetzt rechnen hat er können. kein Schild Bitte hau mehr, das sehr nächste gut. Mal einfach ab. Hände hoch! Du kannst ganz schön einstecken, Diabetes. Schön, dass du's bemerkt hast. Mach sie glatt! Glatt, glatt, was auch immer. Wieder Faustschlag! Bam! Die packen wir easy. Ja, Mann, Puncheroo! So nutzlos wie eine Nutte auf K.O.-Tropfen. Jetzt setzt was. Bam! Physischer Schaden, das Beste. Ich schwöre. Hat hier jemand ein Callgirl gerufen? Okay. Funktioniert von dort aus nicht, okay. Das ist das nächste Opfer. Das war zu komplex. Bone Wenn das Destroyer! Internet aus der Mode ist, kannst du sicher wieder normal leben. Die haben überhaupt keine Chance. Ach, komm Also on. los! Ich hab genug von dem Kack. Immo für die echten FML. Auf den Punkt! Nein, ich komm. Ah doch, an den komme ich an. Das ist mal ein gewaltiger Gestank. Gut, der hat kein Schild mehr. Sehr schön. Meine Güte. Wen frage ich als nächstes? Den Typ da. Sieh dir das an. Ich gucke. Kaboosh. Captain Diabetes ist kampfbereit. Kaboosh. Ich bin dran. Also, ja, voll. Mega Faust Pacheru. Das wäre ein cooles Gift gewesen. Nice, dude. Puncheroo. Ah, lass unseren Freund in Ruhe. Alien! Hau rein, Neuer. Natürlich. Geiler Scheiß. Hashtag ich darf. Schwöre. Darfst du. Bone Destroyer! Bravo, gute Arbeit, etc., etc. Aha. Hier läuft. Ah fuck, ich habe schon wieder vergessen, da ihre Special auszuprobieren. Naja, egal. Ah. Ich weiss gar nicht, wo ich hinlaufe. Gehen wir gerade mal ein bisschen spazieren. Selbstjustizler. Hey, Viertklässler, komm, spiel mit uns Großen! Nee. Hey, aufhören! Nö. Verdächtiger in Sicht! Die Party ist vorbei, du Lump! Fuck off. Halt! Oh, Krebsmensch. Ich will Krebsmensch verprügeln. Fuck off. Verkäuferkrebse, frische Kunden! Das packst du schon. Oder? Ihn, wer der Boss ist. Der Manager ist tot! Wer teilt mich jetzt ein? Er wollte mir die Gehaltserhöhung geben! Hey, nur ich darf meine Freunde stupsen. Das habe ich kommen sehen. Ich sehe kämpfen, alle Menschen töten! Sorry, wegen deiner Freunde. Geil. Dann mal los. Zuckerschock. Seht ihr, Captain Diabetes ist cool. Zur Abwechslung bin ich mal nicht derjenige, dem schwummrig ist. Ja, du bist cool. Erst Umsatz, dann Eingeweide fressen! Mega-Faustschlag. Bam. In Fresse. Bam. Oh. Wer will was von mir? Ich sollte das wohl kommentieren, aber irgendwie kann ich nicht. Aber ja, das Mal schaffen wir es wieder nicht auf die 100. Schade. Ich erkläre die Beschwerde für erledigt. Was auch immer das war. Danke, Wunderarsch. Gern. Bye, Motherfucker. Das war mal eine echte Abreibung. Sowieso, Alter, sowieso. Sieg. Ja, läuft. Kleiner Platz. Ja. Das andere ist tatsächlich einfach verschwunden. Fuck. Gepupst. Ist es Zeit für Blitzfreak? Ja, moin. In der Zeit hätte ich vielleicht 7 Millionen Selfies gemacht, Minimum. Maybe. Fantastisch. Bitte schön. Dankeschön. Jo, gut, dann ich mal kurz da die Heime schauen, was es Neues in der Kiste hat. Du scheiß dämliche Kuh! Schütt dich nur weiter mit Chardonnay zu! Ich muss saufen, um dich ertragen zu können. Dieses Marihuana verändert dich irgendwie. Aber wenigstens ist Marihuana natürlich, nicht so wie Trauben. Du bist ja total high. Vielleicht, aber ich tratsch nicht überall die Geheimnisse von unserem Kind rum. Geh in dein Zimmer und sei da paranoid, Chris. Trink doch noch ein Glas, Kelly. Geh in dein Zimmer und sei da paranoid, Chris. Noch ein Glas, Kelly. Oh, hey, Schatz. Daddy wollte gerade hoch in sein Zimmer gehen. Und Mami holt sich was zu trinken. Wacky Races. So, was geht? Na gut, dann mal raus mit dir zu deinen Freunden. Die Welt rettet sich ja nicht von allein. Kennst du schon Mrs. Cartman, die Mutter von deinem kleinen, dicken Freund? Sie ist wirklich nett. Ich glaube, sie macht einen Eintopf für uns. Später, Schätzchen. Na gut, dann mal raus mit dir zu deinen Freunden. Die Welt rettet sich ja nicht von allein. So, jetzt da Kiste schauen. Easy. Das war ja nicht so viel gewesen. Dumme, verfickte Schlampe! Ich hasse dich! Hau deine Space Brownies hin, Alter. So. Oh, na hallo. Hast du deine Foto? Krone verloren? Keine Foto, okay, dann fuck you. Really? Keine Schlampe. Erlaubt. Was könnte man sonst noch drücken? 6. mit Hass erlaubt. Keine Mädchen verarscht. Dumme Schlampe. Ich hass. Dumme Schlampe. Verarscht. Oh. Keine Mädchen erlaubt. Da ist ja auch Furzkiste. Komm, setz dich. Jo. Du hast Professor Chaos ist genau. Neue Ware verfügbar im Kuhn Store. Das heißt immer wieder, aber es ist gar nichts Neues verfügbar. Ja, das da, das kann man brauchen. Aber 18. Puh, jo. Ist ja viel, ist ja viel. Falls du kein registriertes Mitglied von Kuhn Friends bist, verlasse den Kuhn Store. Was macht das? Ah, das ist natürlich auch gut. Der Kuhn Store dankt für deinen Einkauf. Ja, bitte. Kuhn Store. Alter, das zeigt's mir gar nicht an. Warum? Digga. Hey, ihr habt jetzt gesehen, dass ich das gekauft habe. Lächerlich, Mann. So ein Scheiß. Ah, okay, das ist da. Gut, wenigstens den haben wir. Du siehst weder wie ein Junge aus, noch wie ein Mädchen. Du bist Fuck wie you. Prince. Fuck you. Sag das nicht, Mann. Kuhn, Freunde, dies sind düstere Zeiten. Wir wissen jetzt mit Sicherheit, dass die vermisste Katze Scrambles Teil einer Verschwörung ist. Wir wissen außerdem, dass die scheiß Freedom Pals mehr Infos über diese Verschwörung haben als wir. Fuck! Vielleicht sollten wir einfach aufgeben, Leute. Vielleicht haben die Freedom Pals ein besseres Superhelden-Franchise als wir. Hey, was laberst du da, Moskito? Die Freedom Pals sind uns nur gerade eins voraus, weil sie verfickte Betrüger sind, die sich kaufen lassen. Aber die Freedom Pals haben Dr. Timothy, der Gedanken lesen und die Realität verändern kann. Aber nur weil er das gesagt hat. Beim Superkräfte-Ausdenken hat er gesagt, ich habe die Macht, fucking alles zu machen. Findest du das fair? Wir müssen ab jetzt genauso mies sein wie die. Wir müssen wissen, was die Freedom Pals wissen. Und warum sollten die Freedom Pals uns helfen? Wir schicken einen Spion. Jemand von uns, der so tut, als würde er zu den Freedom Pals überlaufen. Jemanden, den sie nicht so gut kennen. Wunderarsch tritt den Freedom Pals bei und checkt mit ihnen dann das Gemeindezentrum aus. Hoffentlich ist der Neue ein guter Lügner. Ihr Sicherheitssystem kannst du nicht austricksen. Die ändern jeden Tag den... Ich krieg Wunderarsch da rein. Ich hab Hackerfähigkeiten. Ich bin ein Gadgetmeister und super mit Technik-Scheiß. Keine Chance. Du sagst das nur, um aus dem Knast zu kommen. Lass ihn raus. Wunderarsch braucht ihn. Na gut. Bringt Wunderarsch in die Basis der Freedom Pals. Okay. Sollte er dir komisch kommen, töte ihn. Ist klar. Ich bin der Schnellste in der Stadt. Ich gemeint, da hat's noch ein schnelleres Ding gehabt, eigentlich. Bitte schön. Messi. Ups. Chaos lässt die Muskeln spielen. Schnauze. Du Wichser. Ich werde bestimmt Lakai des Monats. Könnt ihr euren Comic-Con-Scheiß nicht woanders abziehen? Nein. Hi! Hättest du blocken sollen. Fick dich. Eure Kostüme sind so schrottig. Die würden sich auf jeder Comic-Con wie zu Hause fühlen. Wow, komm mal im Jetzt an. Ich schwöre. Immer die gleichen Beleidigungen. Irgendetwas hat der gegen Comic-Con. Ist doch geil. So viel Kabel, ey. Meine Fresse. Die Spannung bringt mich um. So. Mach schon! Nice. Ihr kleinen Cosplayer solltet mal an euren Stunts feilen. Boom. Selbst bei frühen Doctor Who-Folgen sahen die Effekte besser aus. So ein Scheiß. Ja, das hat gesessen. Halt mal die Fresse, die Dinge. Aggression. Schlag ihn. Ja, immerhin. Bam. No, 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 no. Böses Kind. Das ist mal ein gewaltiger Gedanke. Mein verdammter Zugmann. Yeah. Super Craig. Verneig dich vor dem Chaos, Dummkopf! Achso, der habe ich voll vergessen. Kann Hoppla. mir jemand das Blut aufwischen? Du bist nichts gegen den Meister. Wow. Obwohl. Geh weg. Wenigstens weiß ich, dass es nicht langweiliger werden kann. Und that's true. Toll, ich hatte fucking. Egal. Total unecht. Falsche Man hat die Angriff Drähte gesehen. Was laberst du? Was für Drähte? Ja, ups. Aha, ich kann nur mit dir. Das wird dich heilen. Bisschen ja. Halt durch, der Kampf ist noch nicht vorbei. Ein Burrito. Nur Wahnsinn und Chaos erwarten dich. Braucht jemand eine Faust in die Fresse? Die Stunde des Chaos steht bevor. Ich sag mal auf für dich, Alter. Cool. Grundgültiges Chaos. Keine Sorge, das poste ich nicht. Gepupst. Bye. One down. Ich kann jederzeit ein paar Internetkonten hochjagen. Jetzt, sonst hol ich den echten furzenden Selbstjustizler. What the fuck? Au. Au! Mist. Diabetes Time. Oh no. Ist genau eine zu wenig. Schon besser. Ja. Muss. Ah! Tut mir nicht leid, was jetzt kommt. Bye, have a great time. Teamwork obsiegt immer. Toolshed ist da. Cool. Bam. Au. Bye. Ah, da ist er. Cool. Asservatenkammerparty, wenn der Selbstjustizler einsetzt. Flüchten vor die Security. Ja. Ah, in Butters House. Oh. Doof. Du bist umzingelt, Verbrecherschreck! Bin ich nicht. Halt, Eine sonst rufen wir Lüge. die Polizei! Hallo. Wohin des Wegs? Bring mich hier weg. Bitte schön. Dankeschön. Bereit, mit mir die Freedom Pals zu hintergehen? Gut, komm, ich muss noch meine Lakaien holen. Okay. Hereinspaziert in die Chaoskammer. Die Schrecken da drin wirst du nie mehr vergessen. Wenn du meinst. Ich hab nicht aufgeräumt. Pass auf, wo du hintrittst. Nein. Okidoki. Nein, nicht das Richtige. Was ist das? Nein. Nein. Oh, na also. Mein Lakai. Na, bereit, ein paar Steuerkonsolen zu hacken? Okay, ab zur Basis der Freedom Pals. und dann- Butters! Ah! Wo bist du gewesen, junger Mann? Oh, hey Dad. Ich war nur mit meinem Homie hier unterwegs. Du bist gestern Abend nicht nach Hause gekommen. Wir haben uns solche Sorgen gemacht, dass wir kaum unseren Spielfilm genießen konnten. Mir leid, Dad. Mein Homie und ich wollten wirklich nicht. Komm mir ja nicht mit, tut mir leid. Und du? Wer bist du überhaupt? Du musst was sagen. Kapierst du das nicht? Ich hab dich was gefragt. Wer bist du? Bitte, bitte tu das nicht. Jetzt reicht's. Matthias, du hast Hausarrest. Und das gilt auch für deinen Klugscheißer-Kumpel. Und so saß Professor Chaos für den Rest seiner Tage in einem Hochsicherheitsgefängnis. Ah, du kannst dir meine Sachen leihen als Teamkamerad. Hausarrest Blues. Ich hab den Hausarrest Blues. Ich glaube, ich geb mir den Schuss. Wenn du, mein neuer Homie, es nicht tust. Mein Dad hat ein neues Schloss angebracht. Mit diesem elektronischen Schloss an der Tür brauche ich noch nicht mal dran denken, abzuhauen. Hausarrest Blues. Cool. Tut mir echt leid, dass wir hier festsitzen. Du bist tot. What the fuck? For real? Bringt nichts. Wenn ich Hausarrest habe, gibt es kein Entkommen. Ha, du kannst dir meine Sachen leihen als Teamkamerad. Easy. So. Oh, cool. Ja, mein Fernseher will wieder ausschalten. Ja, tust du nicht. Hey, was sollte das? Was sollen wir jetzt tun? Ich bin mir sicher, dir fällt was ein. Was machst du da? Musst du vielleicht aufs Klo? Oh, ich weiß nicht. Na gut, aber pass auf ihn auf. Nö. Am Ziel vorbeizuschießen ist Chaos pur. Und nochmal eine, ey, nein. Yippie! Alter, dein Arsch hat ja echt was auf dem Kasten. Oh nee, ne. Aber das ist unmöglich. Ich hab dir Hausarrest erteilt. Wie kannst du da jetzt hier sein? Ich war das nicht, Dad. Das war der Neue. Du hast irgendwie die Fähigkeit, Hausarrest aufzuheben? Jeder, den du berührst, wird vom Hausarrest befreit? Deine böse Magie ist hier nicht willkommen, Finsterling. Uah! Du hast Hausarrest! Chaos ist frei! Ja, Hey, nur sehr gut. Erwachsene können Hausarrest von Kindern aufheben. Nein, ich kann Hey, das vielleicht auch. weißt du schon, aber ich bin jetzt ein Superheld. Chaos! Bäh. Cooler Chaosblitz, hä? Wie oft habe ich dir gesagt, Voll du sollst cool. nicht mit Energie... Die Strahlen... Alter, der hat hure viel Leben. Was hast du mit denen gemacht, Wunderarsch? Zeig ihnen, was du drauf hast. Danke, Neues. Hey, nur Erwachsene können Hausarrest von Kindern aufheben. Nö. Die Foren feuern dich bestimmt gerade an, Callgirl. Callgirl ist kein Passwort zu komplex. Du hast vielleicht Bäh. Nervenkind. In die Dad, Fresse. wenn ich dir wehtue, dann ist das Professor Chaos und nicht dein Sohn. Ziemlich schockierend, Cool. was, Sir? Butters, du vergeudest Strom. Ja, anscheinend schon. Oh, das sollte dir Manieren einbläuen. Euch gebe ich Hausarrest, euch allen. Oh, das tut mir echt voll leid, Leute. Ich verlass mich auf dich. Ja, Mann. Captain Diabetes hat keinen Hausarrest mehr. Hey, nur Erwachsene können Hausarrest von Kindern aufheben. Dann mal los. Ich spüre Zucker durch meine Adern fließen. Das werden deine Eltern erfahren. Da kommt Callgirl. Sieh dir das an. Hier gucke. Oh, ich bin langsam hure müde. Sorry, dass ich jetzt so wenig rede. Ja. Der Neue ist hausarrestresistent. Es ist wie ein Wunder, Leute. Verdammt! Cool. Bist du jetzt bereit, Anstand zu lernen? No. Jetzt gibt's Hausarrest. Oh, Mann. Ja. Schön, mit dir zusammenzuarbeiten. So, dann. Also weißt du was, wir brauchen halt alle. So, ihr macht das ja eh nicht. Captain Diabetes hat keinen Hausarrest mehr. Hey, nur Erwachsene können Hausarrest von Kindern aufheben. No. Diabetes Time. Hm. Der Captain eilt zu Hilfe. Machen wir mal diesen da. Können wir ein bisschen aufheilen. Halt durch, der Kampf ist noch nicht vorbei. Ich kann jederzeit ein paar Internetkonten hochjagen. Gedoxt. Gedoxt. Oh. Butters, das ist deine Schuld. Tut mir leid, Dad. Oh nö. Ah doch, ich komme an. Hallo? So. Cool. Schmerzhaft ausgesehen. Du hast Hausarrest. Ach, es gibt schlimmere Gerüche. Macht euch auf Schmerz gefasst. Ah, den kann ich nicht benutzen. Ja, voll. Okay. Butters, benimm dich endlich, oder ich schick dich zu deiner Oma. Oh, bitte nicht. Ah ja, seine Oma mobbt ihn ja voll. Sieg! Verdammt, du hast lebenslang Hausarrest. Hab ich? Aber es fühlt sich gar nicht so an. Hey Leute, ich hab keinen Hausarrest, ich bin hausarrestresistent. Nein! Ich muss verschwinden, bevor mein Dad zu sich kommt. Okidok. Cool, und ich habe jetzt die Fähigkeit, mir Hamster in den Arsch zu schieben. Komm zur Schule der Freedom Pals für die Begabten und Talentierten. Super. Hör auf damit, Hirni. Nein. Hallo. Wohin des Wegs? Wir sehen uns. Morgen. Geschafft. Yo. What up? Also, muss auch hin. Hier ist die Schule der Freedom Pals für die Begabten und Talentierten. Okay. Komm hier lang. Ich weiß, wo du gehst. Ah, jetzt schiebst du mir wieder einen Hamster in den Arsch. Da ist also Ihre Geheimtür. Ha, Sie glauben, so ein Terminal-Dings hält Professor Chaos auf? Ich hacke alles. Ja, dann mach. Aha. Da. Hey. Ha, perfekt. Yay. Open door. Du Scheiße, sieh dir das an. Das nenne ich mal eine Superheldenbasis. Donnerwetter, die haben einen Trainingsraum, Computer und Licht. Dagegen ist die Kuhn-Basis ein Dreck. Hier könnte ich jeden Tag spielen. Was willst du hier? Ah! Oh, hey, hey Mysterion, wir wollten nur mit Dr. Timothy reden. Warum? Wir finden nur, dass euer Franchise viel aufgeschlossener ist und... Dachte mir schon, dass du hier landen wirst. Sie wollen ausspionieren, woran Timothy arbeitet. Reißen wir sie in Stücke! Nun mal langsam. Hören wir, was sie zu sagen haben. Oh Gott, wer ist es? Das ist ein schockierender Gesinnungswandel für dich, Professor. Du willst dem Neuen wirklich helfen, die Franchises zu wechseln? Ja, wir finden nur, dass euer Franchise viel aufgeschlossener ist und, naja, wir dachten an den Wechsel, weil Coon & Friends keine Zukunft haben. Oh Gott, der Neue hat mich gefragt, wie trete ich bei Coon & Friends aus und da ich Coon & Friends hasse, helfe ich ihm. Hast du was erfahren? Die Alufolie auf seinem Helm blockiert wohl meine Fähigkeiten. Vertraue ihnen nicht, Doc. Sie dürfen nicht sehen, woran du arbeitest. Und wenn Wunderarsch wirklich wechseln will? Wir werden sehen, ob Wunderarsch gute Absichten hat. Wir schicken Tupperdose auf eine wichtige Mission. Du kannst ihm dabei helfen. Brauch keine Unterstützung, schon gar nicht von einem Neuling. Sei nicht so, Tuppi. Denk an das Motto der Freedom Pals. Ja, Sanktionen, aber mit Inklusion. Ich schicke euch die Details. Wenn ihr dort seid, fangen wir an. Bis dahin muss ich wieder an die Arbeit. Freedom Pals. Freedom Pals. No. Zeig uns erstmal, was du kannst, Neuer. Danke nochmal wegen der Sache mit meinem Dad. Schon gut. Cool. bist. Wenn du ein Freedom Pal bist, dann sind Coon and Friends echt gefickt. Ja, da hat Soundstock. Oh, Magnetmeisteranzug. Kaufen. What the fuck? Cool. Die sind alle scheiße. Oh, nice. Verkaufen wir noch schnell irgendetwas, würde ich sagen. Hier geht's richtig den Bach runter. Von denen kann ich mir ja wieder neu machen. Du erinnerst mich an meine Schwester. Ich habe so einen Drang, dich zu beschützen. Easy. Na, jetzt haben wir mehr als genug Cash. Ha? Ja, der will ich dann noch. Hm. The fuck. Hm. Hm. Der Psycho. Obwohl, ich habe eine Idee. Also eigentlich ist das da die Idee gewesen. Das ist wieder das Falsche ausgewählt. Farbkreuz machen nochmal. Nee, das behalten wir in Rot. So. Und Soll ich so? Oder grün? Oder? Schauen wir schnell grün. Ja, doch. Leuchthände. Okay, leuchtet die im Dunkeln oder was? Cool. Oh, warte. Ja, ich würde sagen, wir belassen es noch bei dem Kostüm so. Ja, was hat's denn da noch Neues? Ah, die da. Oh, mit Schlagerin. Läuft. So. Okay. Gut, da haben wir auch schon alles Gute drin. Autsch, meine Schulter. Unangenehm. Ich vertraue dir nicht, Wunderarsch, aber ich gebe dir eine Chance. Ich hab dich im Auge, Wunderarsch. Okay, Doc. Ja gut, aber dann würde ich mal sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Hier geht's richtig den Bach runter. Chill, Kenny. Und bis zum nächsten Mal. Bis South Park, euer Green Jay. Peace.